Schreib mir das Ding selber, bist du vollkommen behindert oder was? Hobby! Übrigens, ein Speaker an einem ganz tollen Tag. Schönen guten Tag. Mein Name... Oh, Moment, damit wir das jetzt wieder einschalten, sonst können wir nicht. Wir haben einen Horror-Oktober noch immer so gefangen. Kruzifix, Schluss mit der Scheiße. Jetzt weiß ich wieder nicht mehr, wer schon da war. Nee, Schmidi, merci dir. Dragonzap, merci dir. Timmyboy, merci dir. Was ist das? Mein Mike, merci dir. Mr. Vlogger, merci dir. So, Kruzifix, Alter. Irgendjemand schreibt schon im Chat, Oleg, das ist so alt. Ich weiß nicht, das Ding ist 17 Jahre alt. Ist mir scheißegal, wir haben jeden Oktober noch so angefangen. So sieht's aus. So. Bitte bringen Sie Ihren Sitz in eine aufrechte Lage. Vielen herzlichen Dank für das Hineindonaten, obwohl man nichts sagt. So ein Hammer, der schreckt mich nicht so. Ja, ich hab doch gewusst, dass da Leute dabei sind, die es noch nicht kennen. Da ist jetzt ja irgendjemand daheim, der es noch nicht kennt und der jetzt daheim hockt und wach ist. Grüß Gott beieinander! Haben die Ehre an den Herrn Schal und die Gichtfotze, den Davi oder den Capricorn, den Two-Face, den Bornelkramer, den Bastiere, den Nackisetter, den Flash, den Mara, den Julian, den Phil, den der Leinert. Alter, Leinert. Ich hab fast Leibert gelesen. Alter, wurscht. An den Loben an den Tag geben wir den Buchti. Oder Bucci. Buchti. Wir haben doch einen Buchti, ja, oder? Also ich habe mich von ja an den Herrn Max, an den Flip, an den Blind, an den Herrn Manuel, an den Miguel, an den Bugel, an den Nügel, an die Eva. So, und jetzt mach ich nicht mehr. So, der Stress wird halt groß genug. Ich glaube, dass wir mir halt Rot und Wasser trenzen. Das soll was ist. Soll was ist. Oh Gott, ich krieg jetzt schon das Kotzen. Ich krieg jetzt schon das Kotzen, da hab ich mich angefangen. Timmy Boy, merci dir. Servus, grüß für mich daheim. Grüß zu dir daheim. Die hätte ich so auch grüß zu dir daheim. Du hast vorher schon grüß zu dir daheim. So, Birges Jaus. Auf heute freue ich mich schon seit Oktober. Das allerbeste ist ja, dass der Oktober wahrscheinlich bis Mitte November geht. Wenn nicht sogar Ende November. Weil Alan Wake 2 noch kommt. Und das ist für mich eines der potenziell besten Spiele dieses Jahr. Möglichkeit das Schlimmste, schlechteste. Kann natürlich auch sein. Was für Ding? Wer war denn das jetzt wieder? Der Bauchübersepp. Der Big Bay. Das ist erklär gleich. Erklär gleich, wenn wir das machen müssen. Schmitti! Merci dir, habe die Ehre. Was sollst du vom Steam Deck? Ist das für Souls-like-Spiele gut? Ach, ich habe jetzt gerade überlegt, es gibt ein schmaler Grad zwischen Stream Deck und Steam Deck, oder? Habe ich mich nicht damit befasst. Ich bin überhaupt nicht der Handheld-Typ. So auf der Couch zocken oder so, tue ich nicht. Wenn ich später dann sitze ich da vor meiner Maschine. Und ich kann dir nicht sagen. Da kann ich dir keine Empfehlung oder keine Nicht-Empfehlung rausgeben. Basti, merci dir, alle, merci dir. Da kriegst du nochmal die Tröte, weil es wurscht ist. So. Ich hoffe, der Sound ist einigermaßen akzeptabel und dem habe ich nämlich auch umeinander gewurstelt. Sag ich euch, was ist, seitdem es das neue Podcast-Setup gibt. Oder muss ich gerne nochmal tröten? Da war ich, wieso ist das Licht noch nicht blau? Jetzt ist blau, wunderschön. Ist ja gut. Leute, ist ja gut. Ist ja gut. Oh, Katzelsepp. Mir ist wieder ein Resub. Wildredeem, mir ist wieder ein Resub. Oli, mir ist wieder ein Resub. Basti, mir ist wieder ein Resub. Schmitti, mir ist wieder ein Resub. Ich krieg jetzt schon keine Luft mehr. So, geil. Ihr schmitzen Sepp. Ich weiß schon, du hast das angekündigt. Bürger UWUCAT. Bürger UWUCAT? Warst du im letzten Horror-Oktober überhaupt dabei? Das ist gut. Der Sound muss finster! Ich hab Bock auf Akku. Und falls du jetzt aufregst, nein! Für die ist nicht zu viel doch! Nimm's gut, okay! Lucy, Dolores, Rakan, Luca, Gekala, Wichser, Moltobabene, Zero Depth! Ich möchte halt nur Zero Depth singen. Heute geht's ganz anders. Ich hoffe sehr, wir sprechen heute übrigens Amnesia the Bunker. Es gibt ein paar Dinge zu erzählen, die sich ab heute ändern, was meinen Kanal betrifft. Aber es ist sowieso jetzt mal dieselbe Scheiße, dass ich 28 Stunden lang da nicht schmerzen kann. Was du, Ratebu? Wer war das jetzt wieder? Jetzt Moment. Alex aus Öl! Merci dir! Alex aus Öl, nicht lustig. Umso besser wird's bei dir jetzt. Ja, genau. Ich hab gewusst, dass ein paar Leute nicht wirklich kennen. Raise! Da hab ich nichts da. Ja, ich hasse mich so ein bisschen, dass ich jetzt ja wieder einen Horror-Oktober ankündige, aber jetzt gehen uns dann langsam Matchspiele aus, das wird's dann eh eng. Aber hab ich die Töte vergessen. Mr. Panda, merci dir für dein Resub. Bitte, danke, wieder schon. Herr Black Creeper, merci dir. Leider, ich muss ein bisschen was erzählen, dann kann man auch irgendwann einmal anfangen. Wir fangen nicht an, bevor ich das nicht erzählt habe. Es ändert sich nämlich grundlegend etwas. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad und an alle, die das in ihre Abo-Box eingeschissen kriegen, weil meine Streams ab jetzt halt online gingen. Und zwar mindestens einmal den ganzen verfickten Oktober. Schauen wir, was passiert! Weiß mal, wurscht ist! Wer ist dieser? Der Two-Face, mir ist wieder ein Resub, Creeper, Mr. Creeper, mir ist wieder ein Resub.
Mama. Oh, boah, hier gehört die halt. Schmitzensepp! Hoppla, ich sage aber Schmitzensepp. Ich war fest davon, dass du Schmitzenbaumer heißt und nicht Schnitzenbaumer. Schnitzensepp! Noch nicht Schnitzensepp, sind mir aber klar. Mieze! Auch schon wieder! Merci wieder ein Resub. Liebe Grüße aus dem Chaos. Schon wieder Krankenbett. Was tust denn du den ganzen Tag? Gute Besserung, was soll ich denn sagen dazu? Pitty Boy! Was? Warum verschwindet der Pit wieder im Pit? Verstehe ich nicht. Achtung, aber es wird vorgelesen. Wenn sie vorgelesen wird, dann scheiße ich einfach vorher schon unter den Tisch ein. Das ist ja schon wurscht, quasi später. Humor. Obacht. Warum? Warum haben schwarze weiße Fingerkuppen? Darf jetzt wieder nicht Weil los. in jedem Wesen was Gutes steckt. Okay. Pitty Boy! Wenn die Stream-Videos gleich wieder entmonetarisiert, bevor wir überhaupt anfangen. Bitte, merci dir, Max, merci wieder. Oh Gott, die Listen gehen nur eine Viertelstunde weiter, heute die Scheißen dabei. Auf Ich geht's zum hol dir mal eine Horror Zeitung. Oktober. Wichtiges Utensil halt. Da schau hin. Mehr sparen. Hier, Kaufland. Oh, der Büchsenharing ist angesetzt. Nur 1 Euro die Büchsen. So billige Büchsen. Ah, hau dabei. Müssen wir neu unterlegen. Jetzt sag ich euch dann gleich, wie das hier hat. Ist ja gut. Wer ist jetzt wieder? Wer war denn jetzt wieder? Ich weiß nicht. Ich weiß aber nicht. Winky, Timmy, Anderl, keine Ahnung. Basti, Merci, der Peter. Oder was? Na, der Herr Hofer. Ich käme nicht aus. Na, der Schröll. Jetzt wieder ein Resub, Alter. Justiz, Pizzakartons sind bereit. Können wir endlich loslegen. Das ist Stufe 2. Also, wenn du eine Familienpizzaschachtel unterlegen musst, dann ist ein richtig gutes Spiel. Ein richtig gutes Spiel. Leute, ist ja gut. Oh, ein nice Mitglied. Peter, welcome to the squad. Da war ich gehört. Peter, ab in den Chat. Habe die Ehre, Peter, welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Merci für einen Resub. Da der Hofersepp, der ist schon wieder 55 Monate dabei. Der hat gar nichts zu tun in seinem scheiß Leben drin. Außer dem fetten Trottel im Internet irgendeine Gay, die scheißen. Jawohl, passt. Danke für alles. Basti, nichts, danke für alles. Ganz bestimmt nicht. Na, nicht. Ach, nicht. Pass auf, du machst ein Beat, ich mach die Tröte, pass auf. Bürger, Utz, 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 Bürger, Utz auf einen zauberhaften Horror-Oktober-Smiley mit Sonnenbrille. Wenn das nicht das musikalisch größtmögliche Meisterwerk in einem Livestream jemals war, dann weiß ich es auch nicht. Merci dir. Please stop it now. Please stop it now, ich muss das verzeihen. Außerdem ist es 8 Uhr und um 10 Uhr fahren wir mir zum Speiner. Oh Gott, die fixe Liste ist noch ein Dreivierteljahr lang. Nur für Mitglieder, die mindestens 5 Minuten Mitglieder sind möglich, sagt Stop it! Trotzdem. Hab ich jetzt kaputt gemacht? Nein. Na, was? Hobe DRRRT, Vey Panda Them Lifestyle meldet sich ready für N-Horror Oktober. Okay, Zeichen Smiley mit Freuden. Bioland! Gutes wird noch besser! Deine Vorteile? Mehr als 10.000 Bioartikel werden nun nach Bioland-Richtlinien angebaut und produziert. Herzlichen Glückwunsch! Du fetter drauf, wir waren jetzt das wieder. Leider ohne Scheiß, chillt die Kniescheibe. Ich weiß nicht, wer da ist, ich weiß nicht, was da los ist. Der Doofenschmerz. Merci dir, Panda, Alter, merci dir, das ist zu viel und du weißt es. Aber dritter Panda, der im Lifestyle meldet sich ready für den Oktober. Chill die verfickte Kniescheibe! So, jetzt geht's, wir waren das jetzt, ich käme überhaupt nicht aus, Alter. So, der Gamer League ist jetzt der letzte. Jetzt kämen wir der Not. Ich muss ja Maps verzeihen! Liest du die Rede von die Grünen? Nein, ich leg's Wahlprogramm heute unter. Der Ballzettel vom Finanzamt habe ich auch gekriegt. Das Schluss jetzt! Herr Edwanschläg, merci dir, ist ja gut. Dankeschön, Bussi aufs Nussi. Herr Mitrax und der Herr Korax, 2 neue Mitglieder, ab in den Chat, habe ich dir. Herr Mitrax, habe ich dir. Herr Kro, irgendwas kriegst du, was auf, kriegst du, was kriegst du denn? Ich weiß nicht mehr, was du kriegst. Ach, da hat jetzt der Hintergrund einfach aufgehört, oder was? Verstehe ich nicht. Nein, das verstehe ich nicht. Das macht überhaupt keinen Sinn. Das macht überhaupt keinen Sinn. Endlosschleife. Okay, natürlich, freilich. Ist ja gut. Dankeschön! Kann man jetzt unser Maul halten? Nein, können wir natürlich nicht. Donation Alerts sind sowieso schon wieder broken, so wie es einfach fucking jedes Mal ist. Ich weiß nicht, wer dran ist. Mitro, Korax, merci, Edwanschläg, merci wieder ein Resub, Herr Löffler, merci wieder ein Resub, Stefan, merci wieder ein Resub, Herr Prinzi, merci wieder ein Zwiegel 99. Warum haben lauter Jogginghosen, damit der Esel einen Reißverschluss nicht hört?
Herr Prinz, da gibt's nur den Daumen nach oben. Was es genau kostet, dann muss jeder selber nachlesen. Amigo! Schöne Grüße zurück nach Österreich, Dankeschön. So, das ist 10 nach 8, Schnauze jetzt. Der letzte ist der Gamer League. Dann ist er Ruhe. Was? Ich spiele normalerweise auch keine sicheren Spiele, normalerweise nie. Nie. Kann man ja auch mal irgendwas sagen dazu, aber nein, wir müssen uns 10 Minuten her sitzen und 35 Mal dieselbe Scheiße da hören. So, Schluss jetzt. Kruzifix, mach den Sound jetzt aus, weil ich ausrast. Ich rast aus. So, Flo, merci wieder ein Resub. Meier Sepp, merci wieder ein Resub. Vorgegriffen kriegt der Griechael. Und der Steff nur ein habe die Ehre und merci. Und der Florian kriegt auch noch ein merci. Und die anderen 25, die noch kommen, auch. So, Phase 1. Meine sehr verehrten... Warum muss denn der Scheiß da so riesengroß über meiner Fresse drin sein? So, ich schaue einfach daneben vorbei. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir spielen heute Amnesia the Bunker. Amnesia ist seit über einer Dekade ein fester Bestandteil des Horrorgenres. Und den allerersten Teil, den haben wir nie gespielt, aber Rebirth haben wir gespielt. Ich glaube vor 2 oder 3 Jahren. Das war nicht ganz schlecht. Heute spielen wir Amnesia the Bunker. Alles, was ich weiß, ist, wir spielen, glaube ich, im Ersten Weltkrieg und wir haben da quasi einen Bunker oder was weiß ich denn. Florian, merci dir. Ich weiß nicht, warum das automatisch wieder weggedruckt wird, ist mir scheißegal. Freunde der Sonne, was heute unfassbar wichtig ist, ist folgende Information. Schöne Grüße, ich hoffe, dass Leute, die das jetzt in einer Abo-Box drin haben, dass sie es überhaupt bis daher geschafft haben. Ich habe keine Ahnung. Ich habe keine Ahnung. Ab heute ändern sich bei mir im Kanal fix jetzt! Folgende Dinge. Meine Streams werden ja zu Videos, nachdem ich fertig bin. Das heißt, alle vergangenen Streams. Über 500 mittlerweile. Keine Ahnung, wir machen das schon 2 Tage lang. Han auf nicht gelistet gestellt. Das heißt, du findest den nicht, wenn du in der Suche danach suchst. Das habe ich schon oft gesagt. Dazu musst du in meinen Kanal reingehen, dann musst du die Playlist aussuchen und das Video bla bla bla. Ist alles absoluter Behindertenscheiß. Ab heute gehen einmal testweise meine Streams einfach in den Modus online, dass sie auch so gefunden werden können. Vielleicht unter andere Videovorschläge auftauchen. Ich habe keine Ahnung, ob sich das jemals irgendjemand anschaut oder sonst was. An alle meine früheren Abonnenten, deren Abo-Box nun zugeschissen wird. Ungefähr so wie meine Donation Alert Box. Wenn ihr da keinen Bock drauf habt, dann tut's mir natürlich leid, aber das ist nun mal seit langer Zeit mittlerweile mein Hauptcontent. Und falls mich oder uns dadurch jemand verlassen würde, have a nice day! Falls irgendjemand sich das anschaut tatsächlich, dann erst einmal ab in die Kommentare damit und have a nice day! Und falls irgendjemand Neues das anschaut und tatsächlich in die Community dadurch reinkommt, have a nice day! Ganz fucking einfach, das wollte ich mal gesagt haben. Und YouTube ändert seine Werberichtlinien zum 1. November. Ich habe, glaube ich, letztes Mal gesagt, fälschlicherweise zum 1. Oktober. Ab dann habe ich keinen Einfluss mehr, wann da wie viel Werbung kommt oder sonst irgendwie irgendetwas. Da dürfen wir uns alle auf etwas ganz Gewaltiges gefasst machen, nämlich auf alle 2 Minuten 10 nicht überspringbare Werbungen. Da kannst du mal auf alle Fälle Gift nehmen drauf. So, Freunde der Sonne! Hiermit wird eröffnet der Horror Oktober. Weißt du, was heute unfassbar wichtig ist? Pass mal, starten wir erstmal das Spiel. Starten wir das verdammte Spiel. Heute mal den Maul jetzt 4 Sekunden lang, du fetter Vollidiot. So, Wahnsinn. Dein Mic am Steuer, ein bisschen viel Bierger. Selbst für deinen Stream, lull, dein laut ist jetzt laut. Okay. Warte mal. Da können wir noch. Ich habe ein wenig reingepimmelt. Ich sag's, wie es ist. Ich habe ein wenig drum umeinander geschraubt. Ich sag's, wie es ist. Ein Kompressor, der haben wir mal doch auf 8 Dezibel, aber dann der haben wir halt einmal einen Limiter. Den haben wir mal auf minus 5. Ist das in Ordnung? Ist das besser? Ich weiß nicht. Mikrofon-Check 1,5. Mikrotest 1,5. Beta, merci. Breitis, merci. Tobi, merci. Daniel, merci. Timmy, merci. Gamer League, merci. Florian, merci. Ist besser so? Ich hoffe sehr. Das heißt dazu schauen und nicht zu hören. So, los geht's. So, das Allerwichtigste, Kinder. Das Allerwichtigste. Das Allerwichtigste an diesem Tag und an diesen nächsten Tagen im Oktober ist Folgendes. Ich hab's schon fast wieder kaputt gemacht. Zeitung herrichten. Warum? Hosen aus. Das ist mir das Allerwichtigste. Dann schlagen wir die richtige Zeitung auf. Bevorzugterweise natürlich das grüne Wahlprogramm. Und dann legst du mit deinen Sessel aus. Schön Brot und Ding, damit nichts passiert. So. Wunderbar. Kannst du dir auf die Angebote von morgen ist sprichwörtlich geschissen. Was
Haben wir noch? Ja, und ein paar Ersatzzeitungen nehmen wir uns auch noch auf. Dann, euch soll es nämlich keinen verfickten Meter besser gehen als mir. Ganz wichtig, du sitzt dir jetzt hier, egal ob du am Handy zuschaust, wenn du am Handy die Möglichkeit hast, setzt du Kopfhörer auf. Okay? Wenn ich das komische Loch da schon wieder sehe, dann klang es mir eigentlich eh schon wieder. Peter, jetzt wieder 5 Jahre Bier, danke für alles, ja, aber weiteren Schlaganfall im Oktober. Auf Schlaganfälle kommen, ich weiß es nicht. Wie geht's der Armlehne? Armlehne ist repariert, die ist stabil. Ja, für die stabile Seitenlage, die jetzt dann gleich kommt, passt. Kopfhörer aufsetzen. Macht's einen Sound laut und macht's in eurem Zimmer das Licht aus. Umgangssprachlich bei uns bedeutet das Hosen aus. Hosen drunter, Zeitung aus, Sound dunkel, Licht laut. Okay? Und nun bitte ich darum, sich zurückzulehnen und wir schauen mal, was Amnesia the Bunker kann. Was ist denn jetzt wieder? Ruckelt wieder umeinander, legt mir am Arsch. So, ich hoffe, der Sound ist gut. Ich hoffe, ihr versteht was. Ich mag eigentlich gar nicht mehr wissen, warum da schon wieder irgendein Letten vor einem Loch umeinander liegt. Keine Ahnung, das schaut aus. Warum? Ja, gut, wir werden sehen. Da, neues Spiel. Speicherplatz Nummer 1. Jawohl. Schwierigkeitsgrad. Mit der wir uns in allem Tode, mit der haben wir so nie, dass wir irgendwas auf schwer gespielt haben. Aber auch nicht auf leicht, wir bleiben immer bei normal. Das Gang und Gäbe hier. Was haben wir da? Spiel. Bildverzerrungseffekte. Oh. Schaltet Effekte ein, die Übelkeit verursachen können. Nix. Hinweise? Ja, los drin. Hinweise bei Spielpause. Untertitel Vibration. Das ist eigentlich nur Epsi, da kann man sich, also muss man das mit dem Controller spielen. Was passiert denn eigentlich? Vibriert der Controller dann trotzdem? Und dann kann man sich auf den kannst du dann auch noch draufsetzen. Ah? Richie, mehr als wieder ein Euro. Peter, mehr als wieder ein Fünfer. Schluss jetzt mit der Scheiße. Der Sascha hat einen kleinen Zipfel. Did you just assume his, her, him, gender? Weiß ich nicht. Start! Maul halten und los geht's. Bin sehr gespannt. Wir haben ja alle abgehärtet von Madison und Visage. Feizt ja nie nix, du. Du, da hätte ich da jemals sowas gefeit. Ist schon als parat. Getränke in Knabbereien sind Novelt wichtig. Novelt, weiß ich nicht, was Novelt heißt. We will see. Um in diesem Krieg zu überleben, bedürfen sie erstens grundlegender Fertigkeiten und müssen zweitens genug gottverdammten Verstand besitzen, um zu tun, was notwendig ist. Die Fertigkeiten kann ich sie lehren, aber Verstand müssen sie schon selbst mitbringen. Brigadengeneral Romain Delphi, Befehlshaber der 4. Armee der 3. Republik! Okay. Henry, Deckung, schnell! Oh Gott, haben wir mich sofort straight da drin, oder was? Ah, so schnell. Na, wer redet denn da mit mir? Mein ernsthaft, wer redet denn da mit mir? Gut, wir gehen einfach. So, wir haben ein straight in Game. Okay. Okay. Also, drücke R, um den Revolver zu... Was? Was, wir haben jetzt... Oh mein Gott, ich muss da umeinander zielen? Okay, komm mal, das ist ein Shooter. Ich sehe ja von da, dass da keine Munition nicht drin ist. Muss ich jetzt da Leiter schießen, oder was? Hey, sieh! Hinweis, drücke Q oder E, um die nach links oder rechts. Oh Gott, die sind okay. Okay, Entschuldigung, wir spielen mal Call of Duty Modern Warfare 3. Hab ich nicht gewusst. Halte Shift, während du dich bewegst, um zu rennen. Voll! Warte, da liegt da einer, das musst du mir sagen. Man legt ja keinen Kopf mehr, okay. Komm mal, da ist ein Panzer. Haben die ersten Panzer im Ersten Weltkrieg, gut, wir wissen nicht, ob wir im Ersten Weltkrieg sind, aber ich glaube, wir sind im Ersten Weltkrieg, haben die schon Tarnfarben gehabt? Ich glaube nicht, so weit waren wir da noch nicht. Warte mal. Interagiere mit Türen oder Behältern und bewege dann die Maus, um sie zu öffnen. Ach, das ist wieder so eine Behinderung, wo ich die Maus ziehen muss. Das dann wieder in der Eile nicht funktioniert, da leckt mich doch! Weil gerade jemand fragt, nein, ich spiele nie, sofern möglich. Geil. Das war ein großer Himmel. Okay, da liegt Munition. Oder was? Bei Revolverkugeln, wie nehme ich die? Linke Maus, okay. Halte R gedrückt, um zu prüfen, über wie viele Kugeln du verfügst. Ja, 0! Das hab ich gewusst! Wir weiß jetzt mit Nachladen. Drücke links, während du R gedrückt. Was? Also dümmer kann man es Nachladen nicht mehr machen, oder was? Kugel in die Trommel. Kugel in die Trommel. Wie viele Kugeln haben wir? Oh. Ach so, da finden wir immer bloß da finden wir eine ganze Schachtel und dann ist eine Kugel drin. Ja, herzlichen Glückwunsch uns allen. Herzlichen Glückwunsch uns allen Beteiligten. Das ist immer gut für uns. Super. Hat man... Das ist aber quasi eine nachhaltige
Munitionslagerung, Kinder. So nicht. So, haben wir da sonst irgendwas Schönes? Haben wir Taschenlampen? Oder sollen wir schon Taschenlampen geben? Ich hab keine Ahnung. Wir werden sehen. So, schauen wir mal. So, Meister, jetzt wird dann wahrscheinlich auch gleich jemand kommen, den ins Gesicht schießen muss. Du siehst, oh! Hinweis, drücke Höhe, während ein Objekt ist, um es zu werfen. Halte die Taste gedrückt, um weiter zu werfen. Vielleicht habe ich auf der anderen Seite nicht mehr drauf. Wer weiß das schon? Oder man hätte jetzt die Tier aufwerfen müssen. Sag ich das richtig? So. Haben wir jetzt schon... Können wir jetzt schon... Okay. Das heißt, wir können quasi Türen einschmeißen. Sag ich das richtig? Oh, tatsächlich. Das muss dann wahrscheinlich wieder super schnell gehen später. Tolle Wurst. Ah, Winky, merci dir. Duffy, merci dir. Schluss jetzt mit der Aneinanderneterei. Ich höre mich schon wieder selber nicht, Alter, von lauter Rumpeng-Peng. Das ist der Amount of Peng ist to the... Was ist da? Ist aber auch schon wieder so geschissen finster, die Scheiße da. Wer schießt denn da eigentlich? Ich hab noch keine andere, ich hab die Sau nicht gesehen. Kann ich mir selber in den Knie schießen? Nein. Okay. Ja, gut. Was da? Bin mir nicht sicher. So, was haben wir da? Ah ja. Lock to your face! Okay. Kriegen wir schon. Chef, ist eigentlich Absicht, dass bloß nur Abonnenten kommentieren können? Ja, ist. Ein bisschen weniger zu... Oh, ich versteck mich da. Das ist gut. Ja, wer gewusst. Ja. Oh, was ist das? Kann man Schirm? Was heißt das? Was heißt denn das? Kann man das auch anschirmen oder was? Ich nehme mal den Sarg mit. Weg von mir, ich hab einen Sack. Da ist der aber. Ja, hallo? Ist ja völlig besoffen. Oh, da schäbert das Ding. Au! Ich hab bloß 3 Kugeln. Hat's euch schon, ihr Mistgrippen! Oh, ich muss noch, Achtung. Warte, wir haben ja 4 Sekunden hingegeben, ich bin schon wieder fast tot! Oh, eine Kugel habe ich noch. Das ist aber nicht sehr nett, dass ich da... Gehört der zu mir oder nicht? Ich kenn mich doch nicht aus, das schaut doch nicht gleich aus. Wie hat man das eigentlich früher gewusst? Was ist das? Okay, müssen wir schirmen. Ich schirm, hat der Munition? Gib Munition. Also bis jetzt. Du wurdest verwundet. Halt den Tab gedrückt, um zu sehen, wie schlimm es dich erwischt hat. Ja, ich glaube, sie hat ihre Tage, Alter. Okay. Was ist das? Wie stark hat's mich jetzt erwischt? 5, 2, 3 von 5, keine Ahnung, was. Was ist da drin? Ich hab keine Munition mehr, Kinder. Was soll jetzt da drin? Gibt's da Munition? Hast du Munition? Hey, check off. Munition? Nicht? Okay. Wenn ich wegen geschüttelt, kann ich den nicht mehr antragen. So, da sind wir. Oh, Horden. Maul halten, wir haben ja noch nie in einem Horror-Game. Schluss! Du hast einen Gegenstand erhalten, der zur Herstellung weiterer Gegenstände verwendet werden kann. Ist das ein Crafting? Nimm das andere Stoffteil auf und drücke Tab, um auf dein Inventar zuzugreifen. Und kombiniere die beiden Stoffteile, um einen Wundbrand herzustellen. Ja, herzlichen Glückwunsch. Wow! Hör jetzt mal der Schäberei auf! Das brauche ich! So, wir nehmen das und dann... So. Ah ja, wer kennt es nicht? Aus Stofffetzen plus Stofffetzen wird Aspirinschachtel. Warum nicht? So, bei ausgerüstetem Gegenstand Rechtsklick gedrückt halten und dann, um ihn zu benutzen. Halte rechts Maus gedrückt, um einen Gegenstand bereit zu machen und drücke anschließend, um ihn zu benutzen. Das ist diese Tschernobyl-Amnesia-Steuerung. Die war doch damals schon beschissen. Okay. So, noch mit Tab gedrückt halten, wir schwer als mir erwischt. Okay, 0. 0 von 5. Ja, rasselt eine Menge noch Haarschgrunzen, aber das wird schon. So. Was haben wir da? Und da ist nichts drin. Ja, herzlichen Glückwunsch. So, was haben wir da? Nix. Tun wir einen Revolver raus. Haben wir einen Revolver da, der hilft uns aber auch einen Scheißdreck. Schauen wir mal nach, wie viele Kugeln haben wir. Wie sagt man? Achso, wird dann ausgeladen. Okay, verstehe. Ja, wenn wir unten durchgraben wahrscheinlich. Jawohl. Da schreibt gerade jemand. Der Herr Baumgartner hat gerade erkannt, wie schlimm das wirklich ist. Alter, mit den Kopfhörern ist das ja viel schlimmer, Alter. Ach, was sie nicht sagen. Du, Boxen da am Auftreten. Oh, Handgranaten. Jetzt gibt's gar Handgranaten. Wie tut man die? Handgranaten, wo? Da haben wir Handgranaten hier.
So. Ah ja. Okay. Okay, ich verstehe. Ich verstehe. Was? Ich muss jetzt dir mit der Handgranaten wegsprengen, oder was? Okay. Gib ihm! Ich versteck mich. Ich will gerade sagen, wie lange dauert eine durchschnittliche Handgranaten, bis es reißt, Alter? Haben wir jetzt Torrad oder was? Oder? Hallo? Hallo, ich mag nicht, ich mag eigentlich... Da waren wir doch schon. Waren wir doch nicht schon? Ich brauche Munition. Was? Aber leicht jetzt da ist gerade... Nein, ich mag das nicht. Okay. Ja gut. Was haben wir da? Munition! Ein Feldbett, da! Schmeiß da einen Hock auf, ey! Spacker, du! Was haben wir da? Ah ja, wunderschön. Das her? Ah, gleich mal nachgeladen. Ah, das Nachladen dauert schon kreislig lang. Oh Gott, ich riech bis dahin. Ich riech bis hierhin, was das zu bedeuten hat, dass das eine Viertelstunde dauert zum Nachladen. Was ist da? Rede du ja nicht, du Kretin, du Fotzengrad. Was haben wir da wieder? Oh, da. Da muss ich, da schieße ich drauf. Okay. Hab schon verstanden. Naja, ich hab so ein bisschen das Gefühl. Da haben wir natürlich im Tutorial graben. Was ist das? Werft eine Granate. Werft einen Holzscheit! Ah, wenn du wüsstest, wie da 2023 seid, so jetzt. Was Gas? Ah! Was für Gas? Ah, ich seh kein Gas! Da ist Gas! Da ist Gas! Oh mein Gott! Nein, ich mag jetzt nicht sterben. It is so fast! You're dying on me already. We make it out of this hell together. Wir entkommen dieser Hölle gemeinsam. Also bis jetzt ist es noch nicht recht fett zu spüren vom Horror, aber ich hab das Gefühl, das kommt früh genug. Hoffentlich nicht vor 10. Und kann ich einfach sagen, die Zeitung ist durchgewagt, ich muss fort. Beat that roll, my friend. There you have it, huh? Ah, fate's a bastard. I'm on patrol tonight then. C'est la vie. Aha! Aber ich übernehme die Patrouille, aber das ist richtig verstanden. Ich bin. Also, wenn ich war, ich hätte mich nicht geschickt. Sturmlakai, jetzt für den Resub übrigens. Löwenzeit, Papa der Bürger, bin jetzt da, Heidi aus dem Hotel. Was? Gruß Heidi aus dem Hotel in Trading Be Kings vom Tablett. Hui Spaß heute. Was? Ich hab kein Wort verstanden, ich hab keine Ahnung, was das geht. Also bin ich jetzt so in der Hocke eigentlich gespawnt? Kann man nicht? Nein. Normalerweise darf ich auch nichts sagen. Normal darf ich auch nichts sagen, aber im Horrorspiel einfach nicht ins schwarze Loch. Einfach nicht in das schwarze Loch, wo das gerade die Feuer drin brennt, das ist nicht gut. Here, drink this. Then I'm going to get you out of here. Alter, Bruder, bist du kassig. I'll get you back to safety. Just hold on to me. Warum bist du her, das? Was passiert, wenn ich jetzt einfach runterspringe? Nein, wir werden es nicht rausfinden. Los geht's. Abflug. Ja, okay, wenn die Deutschen auf die mit den Schäferhunden losgehen, hast du normalerweise...
Normalerweise verschissen, Alter. Ja, Herr Mach. Nach 10 Minuten in einem Horrorspiel kann man auch schon mal beurteilen, ob es gut oder schlecht ist. Du bist jetzt ganz auf dich gestellt! Lerne, passe dich an, experimentiere und überlebe. Da kommt schon noch irgendwas, was weiß ich rede nicht eigentlich mit so einem posttraumatischen irgendwas Bullshit. Irgend sowas, 100%ig. Nix Depth. Scripted Death zählt nicht als OG-Dopf. Ja, genau. Genau so eine Scheiße habe ich nämlich befürchtet, Freunde der Sonne. Ja, ganz toll. Ganz toll. So, kann man irgendwas... Na... Mal irgendwas mitnehmen. Zeigen dort mal einen Scheißdreck. Ist einmal, die erste Frage ist einmal, es ist ja das erste Mal in Horror Oktober, wo man mit 1440p und mit unfassbar viel mehr Qualitätsdurchschlag durch die Leitung schauen. Wie ist denn die Bildqualität im Finstern? Sollte eigentlich besser sein, oder? Ist besser wie sonst? Ich erwarte ein lautes Ja. Fortschritt wurde gespeichert. Okay. Was? Nein, was haben wir da? Was haben wir da? Alle Notizen, die du aufhebst, findest du im Notizenbereich deines Inventars. Du kannst die aufgehobene Notiz sofort aufrufen, indem du Tab drückst, während das Symbol blinkt. Immersion ist wichtig. Nach den Ereignissen am 9. Juli begab sich Schütze Clemens in ärztliche Behandlung. Seine Effekten befinden sich im Lagerschrank. Haben wir schon wieder was gelernt. Der Patient befindet sich weiterhin in einem leichten Koma. Er reagiert auf Reize, allerdings nur kurz. Bei seinem letzten Aufwachen hatte er keinerlei Erinnerung an die jüngsten Ereignisse und konnte sich kaum auf seinen eigenen Namen besinnen, was vermutlich an der Schwere der erlittenen Kopfverletzung liegt. Die Überwachung des Patienten wird fortgesetzt. Sollte sich sein Zustand innerhalb einer Woche nicht bessern, empfehle ich zwecks Durchführung neurologischer Untersuchungen die Verlegung nach Saint-Étienne. Ich kann kein Französisch, ist mir wurscht! Saint-Étienne! Gezeichnet Dr. Josinski. Das Verfasserdatum. Hier nach, Inventar, okay, passt. Ja, da haben wir jetzt nicht recht viel Wertvolles daraus gelernt. Ich kann einen Stuhl nehmen, das ist auf alle Fälle schon mal gut. So, kann man die Tür einwerfen? Nö. Okay. Notizen haben wir gelernt, da der Kippen drin liegen, da der Schreibmaschinen liegen. Okay, das habe ich nicht gewusst. Okay, man kann Schubläden aufmachen. War das in Rebirth auch so? Also in Amnesia Rebirth, dass man das... Das war damals in Amnesia war es schon so, dass man da jeden Scheißdreck über in T und... drücken halte T und bewege dann die Maus, um Objekte zu drehen. Ach, beschissener geht's nicht, oder was? So. Und dann hinter ins Eck. Okay, passt. So, machen wir die Bude auf jetzt da. Machen wir die Bude auf. Sag es Gott! Okay. Oui, Baguette! Somebody touch my Baguette! Was haben wir da? Oh, ich aber schau, was da? Während du ein Objekt hältst, kannst du es mit Mausrad näher zu dir hin oder weiter von dir wegbewegen. Was hat denn das für einen Sinn? Oh Gott, was war T? War dran, gell? Turn wahrscheinlich. Immer weg, Kinder, immer wegrichten von dir. Ich weiß nicht, was wir da damit tun, aber irgendjemand stehen wir schon ab damit. So, was haben wir da? Können wir da rein? Nö, oh Gott. So, wir haben einen abgefuckten Scheißdrecksbunker drin und wir haben schneller im scheiß Horrorspiel, als wir das wollten. Mag ich das überhaupt wissen? Was? Unangenehm. Mach mir die auf! Komm mal nicht auf mir. Oh, was haben wir da? Oh, Taschenlampe, ganz wichtig. Drücke F, um die Taschenlampe hervorzuholen und sie wieder wegzustecken. Okay. Wie lange halt? Du halt F gedrückt, um die Taschenlampe aufzuladen. Achte darauf, nicht zu viel Lärm zu verursachen. Oh Gott. Wieso macht denn das Taschenlampen? Warum macht eine Taschenlampe Lärm? Ja, Entschuldigung, ich hab nicht gewusst, dass er Jojo ist.
Notiz war top. 9th of July, 1700 hours. I'm in a state of agony. It cripples my body, captures my mind, bleeds my soul. This thing I've done, this thing. It is lunch in the mess hall currently. Ugh, the thought of eating. Hat keinen Bock auf Essen. Gut, ist recht. Das nächste Mal lese ich wieder vor. Weil es damals wahrscheinlich noch keine Batterien gegeben hat. Ja, typisch Menschheit, aber Panzer hat's gegeben. Mit dem Panzer haben wir angefahren, aber keine Batterien. Kannst du mal, muss ich auch mal sagen, Prioritäten, Bitch. Ja, ganz toll. Horror-Oktober. Ja, der Horror-Oktober ist doch richtig toll. Ich frage mich, ist das doch niemals, dass da jetzt irgendwelche Soldatentrottel oder irgend sowas kommen? Was haben wir da? Das ist zugesperrt, okay. Da drin? Wissen wir nicht. Die heute aber nicht lang, das Mistding, gell? Geht da irgendwas? So, du jetzt mal den Maul über den Stuhl. Steht's da vor das Loch, ich werde im Loch rein, nicht da. Na, erst machen wir das Loch zu. Ja, da. Lass mich am Arsch lecken. Ich riech doch bis daher, dass da irgendwo... Oh. Oh Gott, mir glaubt das jetzt schon! Ist denn nicht immer irgendwas passiert? Bowie. Thought I was the last one. We're trapped down here. Oh, jetzt müssen wir aber auch nicht quatschen. Red fucking officers ran and blew the exit behind them. Du, da mach ich mit. You want to escape. You need to blow it back open. There's dynamite in the arsenal. And a handle to trigger it somewhere in the excavation site. Get them, and you can make it out. Shit. That thing, it's coming for me. Here, take this. Finish me off. Was für Ding, Alter? I want to die at the hands of a brother soldier, not that monster. There's ammo in the pantry. Get it. Do the job, please. Wie viel Munition haben wir? Wo? Ach, Kimmel. It's coming. Quickly now. Was? Was ist coming? Kann ich mir, oh, ich kann mich unter dem Tisch verstecken. Das ist gut für mich. Das ist gut für mich. Now, get the ammo. End my life. Was, ich muss ich anders schießen? Was heißt ein Pantry? Oh, komm. Ja, jetzt, sofort habe ich gewusst, warum es schon wieder auf den Sack geht. Stutzt noch 8 Stunden damit. Glaubt jetzt schon! Wow! Somebody touch my chocolate! So, irgendwas mit Dynamit und Zünder hat's geheißen. Ich nehme einen Eimer mit. Kann ich ihn aufsetzen?
Warte mal. Wo ist jetzt der Eimer hin? Eimer? In der Speisekammer ist Munition. Na, Speisekammer war da hinten. Ich hab sofort, ich hab's was zu obvious da. Kannst du einen Stuhl haben, du Arschloch. Einfach einen Stuhl eingeschoben. Passt schon. So, du bleibst gleich wieder drin. Keine Ahnung, du kannst mal, kann man einen Stuhl einschieben. Dann kommen wir nicht da. Was ist? Das war das Geräusch von der Dosen, okay. Also. Ah. Oh, ist das... Ich hab ja nicht gewusst, dass man Taschenlampen in einem Behindertenhorrorspiel noch schlimmer machen kann! Als sie schon sind! Ist das der Strom ausgefallen oder was? Alle Fotos, die du aufhebst, findest du im Fotobereich deines Inventars. Ja, toll! Wunderschön! Kann man die umdrehen? Nein. Immer schön Taschenlampen aufziehen. Zeit zum Lesen. Leichnam von Ufts! Unteroffizier Reinhardt! Zahlreiche Einwirkungen scharfer Gewalt. Thoraxhöhle in Fetzen gerissen. Jede einzelne Rippe gebrochen. Offener Schädelbruch. Verursacht durch Mehrfacheinwirkung stumpfer Gewalt. Wer hat ihm das nur angetan? Wie so. Machen wir die Tierze. Machen wir die Tierze. Lass noch einen Stuhl davon hin. Mir nichts passiert. Ja. Wie wir das ja machen? Können wir gerne tauschen. Toll, weiß ich nicht. Sitze ich mit mir heim. Verwende die Maus, während du ein schiebbares. Ja, haben wir schon gehabt. Haben wir schon gehabt. Und das hat ja nicht so Gaudi vorher schon. Ein paar Batzerl umeinander. So. Du Wichser. Das ist Benzin. Ja. Sonst? Ich hab das dumpfe Gefühl. Oh, leck, ist das mies. Ja, recht viele Optionen habe ich da jetzt nicht gesehen, wo man noch hingehen. Um ehrlich zu sein. Was? Weil ich schwitze. Was, ich schwitze jetzt schon wieder wie ein Arschloch! Oh, das mit der... Mein Gott, das mit dem Licht, Alter! Da sind wir hergekommen. Das ist, mir ist schon klar, dass wir da hergekommen sind, aber ich bin mir halt nicht... Brauchen wir einen Zünder? Ich hab einen Stuhl, ich hab...
Vor allem richtig miserabel, Arschloch, Fotzen, Scheißbehinderung wird's. Wenn dieses Mistviech läuft später da 100%ig rum. Und du darfst kein Gaudi machen mit dem Licht und dann geht das Licht zwangsweise aus. Ah, halt doch dein Maul. Halt doch dein Maul. Dann muss aber... Ja, ganz toll. So, das ist auf alle Fälle nichts zum Kombinieren. Jetzt pass mir auf. Benzin für den Generator, leicht entzündlich, kann in leeren Flaschen oder auf den Boden gegossen werden. Hervorholen, fallen lassen, Schnelltaste zuweisen. Der muss man auf 1. Ah, kann man das auch auf Schnelltaste zuweisen? Nein. Oder der muss auf den 4er. Bei ausgerüstetem Gegenstand Rechtsklick gedrückt halten, das ist immer dasselbe Spielprinzip. Das Item mit dem Rechtsklick halten, vorbereiten und mit der linken Maustaste kann man dann was tun. Okay. Generator. Ich meine, es ist ja... Mein Gott, wie die Scheiße Hass! Was ist da schon wieder für... Ich schwör's dir bei Gott, ich stopfe jetzt los mit dem Stuhl. Und mit der Kaffeedosen, das ist mir wurscht. Da, stell mir einen Stuhl davor hin. Kannst du mal den Maul halten jetzt da drin. Also da geht's definitiv nicht weiter. Wo ist denn der... Sagt mir vielleicht Strom? Ah, oh, das ist cool gemacht. Offizierskassierung. Irgendwie. Gehen wir nochmal schnell zurück. Also, da muss ja irgendwo ein Generator oder irgendwas sein. Und das Benzin jetzt eintüdeln können. Oh, schieben wir den Stuhl anständig da und da. Ja, und da, meine, legen wir sicherheitshalber nur einen drauf, damit nichts passiert. So. Schluss jetzt mit dem Scheiß da. Da ist noch ein Tier. Hier dahinter? Nein. Spielt zu leise, tut zu laut. Das habe ich nicht mit Absicht gemacht. Sag das nochmal. Oh, ich hab Fleisch genommen. Was heißt ein Pantry? Übersetzen wir das einmal. Vorratskammer. Ja, aber ich check nicht, wo wir hin müssen. Ich sag's, was ist? Ich check nicht, wo wir hin müssen. Wir wirst wohl ins Loch müssen. Das glaube ich nicht. Da wo es den anderen Heizung hat, das glaube ich nicht. Haben wir mir irgendein Tier übersehen oder so? Okay, ich probier's mit dem Loch. Okay. Jetzt weiß ich, wo der Eimer ist. Der fliegt. Oh, immer noch. Oh, jetzt noch auf. Nerv. Da drin der Sepp. Ach komm. Was tue ich da eigentlich? Sag mal! Ein Scheiß muss ich ins Loch! Dein Mann muss ins Loch! Da liegt ein Betonbrocken ein! 1! 2! Haben wir noch einen Betonbrocken? Gib mir noch einen Beton. Da, da bin ich Schokolade! Ja, aber jetzt gehen wir langsam die Optionen aus, wo wir hin müssen. Jetzt im Ernst, das wird eng. Oh, da können wir was schirmen, okay. Gehen wir mir vielleicht dann da oben in den Schacht einspringen. Man, diese Dinge da kann man. Weißt du schon, da wo man, weißt du das schon? Warte. Kann man da vielleicht noch einmal sauber rundherum. Also ins Loch kommt man auf alle Fälle nicht rein. Mit dem Betonbrocken die Tiere einwerfen, das ist eventuell auch eine gute Idee. Können wir auch probieren.
Oder, ja, Schloss schießen oder den Betonbrocker aufs Schloss draufwerfen. Das ist eine gute Idee. Das tun wir. Da ist mein Betonbrocker her. Ja, toll. Toller Betonbrocker. Toller Betonbrocker! Alter, mieser wird's nicht mehr. Was? Da, Mund auf! Alter, was blinkt jetzt da? Ich verstehe mich da so was. Weißt, jeder normale Mensch steht jetzt zwischen die zwei Bücherregale in der Embryostellung einhocken und warten, bis irgendjemand kommt. Und sagen, du kannst mir mal. Oh, da ist eine Karten. Map! Oh! Sei wie oft der Jodi was? Mal da. Batiste. Beenden Maus drehen. Text on, aus. Beenden. Was haben wir da? Ah, wir müssen mal lesen. Wichtig! Bitte überprüfen Sie die Rückseiten der Erkennungsmarken Gefallener. Auf diesen könnten Nachrichten, Symbole oder Codes für Schränke stehen. Entfernen Sie diese, ehe die Erkennungsmarke abgelegt und verzeichnet wird. Matt Buford, irgendwas, keine Ahnung. Das heißt, irgendwo. Mein Gott, das mit dem Licht, Alter. Ich hab ein bisschen. Ah, warte mal. Schalte diese Lampe ein, um deinen Fortschritt zu speichern. Ja, Checkpoint! Woo! So, Freunde der Sonne, das war's mit dem Horror Oktober. Toll, was ist denn dieses Krematorium? Toll. Handgranaten, nehmen wir mit. Was auch immer das ist, weiß ich nicht. Schauen wir mal. Was haben wir da? Oh, lecker, wer soll sich denn da auskennen? Hinweis. Dies ist die Hauptkarte des Bunkers. Je weiter du in der Geschichte voranschreitet, desto mehr Ziele und Einzelheiten zeigen sie. Toll! Text on, aus, machen wir aus. Okay, wir haben da Sick Room. Jetzt muss ich ganz kurz einmal, okay. Man sagt ja kein Mauszeiger nicht. Rechts von uns da, das ist die Treppen ober, das ist der Raum, wo wir sind. Oben ist die Officer Hall, die Pantry ist da, das ist der kleine Bunker. Ja, verstehe ich. Da hinten, weiß ich auch, Doctor's Office, da waren wir, das kleine Ding rechts daneben ist, wo die Luken oben ist. Und im Sick Room haben wir angefangen und im Medical Storage waren wir auch schon. Da gehen wir rein. Sei mal! Okay. Das sagt man, dass wir da es hat ein bisschen Resident Evil Vibes. Da habe ich speichern können, wo die Schreibmaschine umeinander steht. Bitte sag mal, was ist das da? In diesem Kasten kannst du Gegenstände aus deinem Inventar ablegen. Ah ja, toll, Inventarmanagement brauchen wir auch noch. How about fuck you? Was ist denn das? Soldaten sollten kein abgelaufenes Fleisch verzehren. Als Köder für Ratten und andere Schädlinge eignet es sich hingegen hervorragend, lässt sich werfen. Aha! Und was ist das noch? Eine Leuchtfackel für Notfälle. Die blendend helle und laut zischende Flamme dient als Leuchtsignal. Lässt sich werfen. Okay, nehmen wir mal mit. Handgranaten, glaube ich, keine Ahnung, mit Handgranaten legen wir mal eine, die Leuchtfackel auch. Aber das Ding, das bringen wir jetzt zum Generator. Ich hätte halt so gerne einfach eine bessere Taschenlampe, wo ich nicht alle 2 Sekunden ohne ziehen muss. Da haben wir noch was. Habe ich schon der Loot. Machen wir so. Oh. Bist du der schwammige Maussteuerung? Ja, toll, danke, dass ich dies aufgemacht habe. Herzlichen Glückwunsch. Was haben wir da? Mehr zum Lesen. Lesen ist gut. Tu mal einen Roman her, dann ist das ganz so schlimm.
Neuigkeiten für das gesamte Personal in der Medizin und Leichenhallen. Das Ratenproblem ist leider nicht besser geworden. Sie fallen über jede Leiche her und beißen sogar die Verletzten. Verbranntes Fleisch hingegen scheint sie nicht zu interessieren. Netter Hinweis. Also müssen wir eine neue Richtlinie einführen. Die Leichen aller verstorbenen Soldaten sind ab sofort zu verbrennen. Ich habe mit Pater de Rey über diese Angelegenheit gesprochen. Er wird die Verstorbenen gebührend segnen. Ihre Überreste werden für ihre Familien aufbewahrt werden. Das alles ist nicht ideal und bedrückt mich zutiefst, aber die Toten zu verbrennen scheint die einzige Möglichkeit zu sein, um uns die Ratten vom Hals zu schaffen. Wir haben keine andere Wahl. Hallo, Mr. Monster, musst du lesen? Okay. So, was haben wir da? Ah, da ist dieser sogenannte Code dann drauf. Okay. Aber erst wenn wir so Medaillen finden. Was heißt Medaillen? Das sind Dog-Tags. Okay. Da liegt schon wieder einer. Du kannst den Generator einschalten, indem du Benzin in seinen Tank füllst und den Hebel umlegst. Lass mich raten, das muss ich auch immer wieder tun. Warnung! Das Benzin für den Generator ist äußerst entzündlich. Entfachen Sie in der Nähe des Benzins kein Feuer. Geben Sie in der Nähe des Benzins keine Schüsse ab. Kommen Sie um Himmels Willen nicht einmal auf die Idee, in seiner Nähe zu rauchen. Kippen wo? Ich muss rauchen! Stangen! Rote Endläden ist Ruhe! Lagern Sie es ausschließlich in robusten Metallkanistern. Glas zerbricht viel zu leicht. Falls Sie Benzin verschütten, wischen Sie umgehend den gesamten Bereich und entsorgen Sie die Lappen anschließend außerhalb des Bunkers. Keep on at all times. The fucker hates light. Aha! Das heißt, ich kann eine Gaudi machen, aber wenn ich ihn ablehne, dann ist er Ruhe. Was haben wir da? Da ist Seil. Seil. Oh. Nee, abgefallen. Hammer. Klonk, klonk, Motherfucker. Okay. Habt ihr doch kein Wort, du Arschloch! Was ist das? Oh, Taschenuhr. Was kommt die Taschenuhr? Was ist das? Eine Taschenuhr mit eingebauter Stoppuhr. Lässt sich mit dem Generator synchronisieren, um sehen zu können, wie lange der Treibstoff noch reicht. Ach komm. Geht's jetzt da um Zeit auch noch? Ach komm, leck mich doch. Ach. Halt, um mir einen Blick auf die Taschenuhr zu werfen. Wie lang klangen die? Ach, komm mal, ich mag nicht! Was ist mit ihm? Das ist ich. Ist mir schon klar, aber. Hat er einen Dog-Tag auf alle Fälle? Da brauche ich eigentlich wieder 01. Gut, das können wir gerade noch merken. 0111. Jede Kombination, die du entdeckst, wird im Kombinationsbereich deines Inventars vermerkt. Ihr braucht es nicht schreiben! Kommentar, Kombinationen. Okay. Ja, ist schon gut. Ja. Wo gehört das eingedüdelt? Da gehört das eingedüdelt. Okay. Jetzt probieren wir es einmal. Ja. Das ist Witze. Also 10 Minuten hält der Generator ungefähr, oder was? Okay, wir nehmen das Benzin. Dann ist die Frage, was wir tun müssen. Leichen nicht verbrannt werden. Ja, ich habe kurz darüber nachgedacht. Dann war ich mir nicht 100%. Jetzt warte mal, jetzt probieren wir gleich mal da die Kombination. Das ist sehr. Oh nein, warte, 0. 1. Easy. Oh, da kann man auf und okay. Da kann man zusperren. Wichtige Information, Die meisten Hindernisse lassen sich auf vielerlei Weisen überwinden. Strenge deinen Grips an. Experimentiere herum. Wenn du etwas für möglich hältst, ist es vermutlich auch möglich. Toll.
Arsenal soll Waffenkammer X. Ach Gott. Die Frage ist aber eher. What? Nein. Was ist denn das da? Was ist denn das? Das ist eine Feldflaschen aus dem Ersten Weltkrieg. Legst du mal da her. Was haben wir da? Oh Gott, ich werde jetzt schon komplett narrisch, Alter. Ich habe schon seit Stunden keinen anderen Menschen mehr gesehen. Vielleicht bin ich der Letzte. Für den Fall, dass da sonst noch jemand ist, hinterlasse ich diese Notiz. Wenn du dies liest, verschwende keine Zeit. Ja, ich hab's schon gemerkt! Das ist der einzige Ausgang, der einzige Ausweg aus dieser von uns selbst geschaffenen Hölle. Er wurde mittels Explosion zum Einsturz gebracht. Nun muss er aufgesprengt werden. Verschwende keine Zeit mit Graben. Das führt zu nichts. Du musst sprengen! Sprengi! Das Dynamit befindet sich in der verriegelten Waffenkammer. Der Zünder liegt irgendwo unten in den römischen Tunneln? Tiefer in der Hölle, ja toll! Ich mache mich jetzt auf den Weg, um mir beides zu besorgen. Ich will es wenigstens versuchen. Obwohl ich nicht weiß, ob du überhaupt existierst, bete ich für dich. Bitte erweise mir den gleichen Gefallen. So, wo gehen wir zuerst hin? Waffenkammer? Waffenkammer, jetzt gut. Du hast gerade ein neues Ziel entdeckt. Ziele werden auf deinen Karten eingezeichnet. Notizen, die Ziele beinhalten, werden in der Liste der Notizen hervorgehoben. Okay. Das da zum Beispiel. Ja, genau, das ist das, okay. So. Waffenkammer. Waffenkammer, okay, südlich. Das heißt. Oh Gott, das Schäbern macht mich fertig! Aussehen und links. Ganz oben. Okay. Da müssen wir weitermachen, Leute! Was ist jetzt da? Beenden habe ich gedrückt. Beenden! Das war Text ein und aus. Okay, Entschuldigung. Napoleon, merci dir für den Zwickel-Joke, Brother, merci für den Zwickel-Fabi, merci für den Zwickel-50, Boogie, merci für den 20er. Leider, es tut mir so leid, aber ich bin leicht unter Stress. Ich weiß nicht, ob ihr es merkt. Ja, natürlich ist da hinten stockfinster, was nicht sonst. Ja, natürlich ist da hinten stockfinster. Ja, sicherlich. Mal so. Okay, das brauchen wir nicht. Okay. Oh. Was ist das? Okay, in den Löchern da an der Seite gibt es so wenig, aber das schaut mir so, als kann man sich da verstecken. So. Ja, ich riech's bis daher ist. Okay, nicht den dritten kannst du mir mal. Wenn man da irgendwas schirmen, tun wir was schirmen. Wenn man das schirmen, warum kann man aber nichts schirmen? Oh Gott, jetzt geht der Generator gleich an! Der hält aber nicht lang. Emergency Lockdown. Warum denn Emergency Lockdown? Warum? Also eine Waffe. Was? Ah, nee. Benzin macht gleich die Biege. Soldier Quartiers Verwaltung. Jetzt die Frage, wie wir da reinkommen. Ich mein, da geht überhaupt nichts auf. Oh, sofort ab und wieder erlicht mal. Gott, ist das ein Arschloch-Scheißdreck! Fuck you! Je mehr Licht die gleichzeitig. Ah, okay. Ja, das macht Sinn. Nochmal. Aus, da drüben ist der Exit. Ja, das macht. Okay. Das macht tatsächlich Sinn. Mr. TCC. Merci. Das kann ich. Oh mein Gott. Ich weiß halt nicht, wie man da reinkommt. So. Jetzt probieren wir mal folgendes, was ich jetzt beim Heimlaufen gesehen habe. Jetzt machen wir den einmal aus da. Das Ding ist halt, der Fucker hasst Licht. Das heißt, dieses Mistviech, das da irgendwo ist, was auch immer es ist, was den anderen der Heizung hat. Also hier. Das ist einmal das erste, wo wir überhaupt hinkommen, sage ich das richtig? Da waren wir doch schon.
Macht damit überhaupt gar keinen Sinn. Haben wir da irgendwas, was wir brauchen können? Nö. Wenn wir das... Was machen wir? War das der Hauptschalter? Oh, oh. Wirklich, das war der Hauptschalter, Entschuldigung. Den schalten wir wieder an. So, den schalten wir lieber wieder an. Mit nichts passiert. Haben wir da hinten. Ja. Da gibt es sonst nichts. Da muss der Sprengstoff dann rein und da müssen wir uns ausspringen. Okay. Okay, die Waffen kann man kämen nicht. Dann werden wir erst einen Zünder holen. Okay. Dann wird uns nichts übrig bleiben, als da hinten zum Reisen. Aber dazu machen wir noch mehr eine Ladung Licht an. Schauen wir ein wenig und wenn es abgelaufen ist, dann schauen wir. Oh mein Gott, ist das mies gemacht. Schnauze jetzt schon voll. Da ist noch zu. Was ist das? Umkleide. Da ist so ein abgefucktes Drecksloch. Fick dich. Mal das Schirm. Jawohl. Jetzt gleich mehr. Die Dinger haben nicht so Gaudi da bin ich mir hundertprozentig sicher. Hundertprozentig sicher bin ich mir da. Gleich mal verpissen da. Da ist gleich was zurückgeschoben, du Arschloch. Oh, was haben wir da? Bewege die Maus im Kreis, während du ein Rad hältst, um zu den Merch... Ah! Oh, da schreckt mir wegen du Hurenkind. Natürlich ist das Rad jetzt kaputt! Wir haben ja irgendwas in der... Was ist denn das da rechts unten? Was ist das da? Was heißt das da rechts unten? Emergency Lockdown. Überall zu, Umkleide. Emergency Lockdown. Also müssen wir das rote Radl finden, sage ich das richtig. So, Benzin geht aus. Wir haben ab. Du, wir haben ab! Da kenne ich nix. Tschüss dann! Okay, bye! Warum ist denn da herin eigentlich immer finster, wenn ich komme? Fortschritt wurde gespeichert, so. Okay. Da sind Sachen markiert. Warum ist jetzt da? Okay. Wo waren wir noch nicht? Fuck off. Ja, jetzt ist aber heute dann das Benzin weg! Oder? Ja toll! Irgendwann der Benzinkanister... Ach, geh fuck, ich muss jetzt da in der Finstern durch. Sag ich das richtig? Oder mit du mir... Schlecht. Du doch lieber mit denen aus, ich glaube, der hilft bei mir. Spreng die Holztüren auf. Mit was denn? Oh, was drauf, okay, was draufwerfen? Ja, okay, das können wir probieren. Aber was wirft man drauf? Akis. Hat einen Grund, dass die da ist. Hundertprozentig. Die der mal jetzt einmal da so hier. Ah. Fuck you. Oh, Mannschaftsquartier. Das wollte ich nicht. Granaten kann ich mir deswegen nicht vorstellen, weil wir bloß eine haben. Und wenn wir mir die Granaten jetzt Gaudi halber irgendwo hinwerfen würden. Na, lauter so Dinge zum Verstecken. Geh wieder bei uns hier. Dann darf man nicht mehr weiterkommen und das kann ich mir nicht vorstellen. Da unten vielleicht nur dir. Oben ist es auch sonst nicht weitergegangen. Haben wir irgendwas gekriegt, was... Wo waren wir noch nicht hin?
Okay, beim Gilbert können wir uns offensichtlich einsperren, das ist gut für uns. Was haben wir da? Ah, ja, toll. Toll! An den Finder dieser Aufzeichnungen. Furnier, keine Ahnung, wie man ausspricht. Unser befehlshabender Offizier Coward! Gerade neben mir. Er hat völlig den Verstand verloren. Pure Angst hat von ihm Besitz ergriffen. Unablässig wiederholt er ein und dasselbe. Fliehen! Fliehen! Wir müssen fliehen und die Bestie einsperren! Oh Gott, was ist denn gerade für eine Bestie? Wir haben sie noch nicht einmal gesehen! Er will abhauen und den Ausgang hinter sich sprengen, um den Dämon hier unten einzusperren. Den Dämon und unsere Männer! Sein unablässiges Gebrabbel geht mir an die Nerven und langsam ergreift diese entsetzliche Leere auch von mir Besitz. Als einer meiner Männer dies hier liest, sobald wir hier raus sind, besorge ich mir von ihm die Zwangszugangskombination für die Waffenkammer und gebe ihm per Funk an sie durch. Wenn sie da unten mit dieser Bestie gefangen sind, ist die Waffenkammer womöglich ihre einzige Hoffnung. Mehr kann ich nicht tun, zu mehr reicht mein Mut nicht. Begeben Sie sich zum Funkraum im Mannschaftsquartier, verstecken Sie sich dort. Ich werde die Kombination durchgeben. Okay, das heißt, netter Hinweis, begeben Sie sich zum Funkraum im Mannschaftsquartier. Verstecken Sie sich dort, ich werde die Kombination durch. Okay. Bitte ab in den Chat! Mannschaftsquartier, Pfeil, Funkraum. Los! Wir gehen mal zurück, schauen auf Karten, wo wir hin müssen, bevor ihr da jetzt nicht umeinander pimmelt. Was ist das? Da ist wieder kein Strom nicht da. Ja, toll. Sonst haben wir nichts da drin. Doch, da unten war noch was. Ah, eine leere. Ah, damit kann man ablenken wahrscheinlich, wenn er immer mal das Viech da kommt. Schauen wir mal vorne, wo es da hin. Solche Mannschaftsquartiere, ging's da lang. Ja, überall, wo wir nicht hinkommen! Mannschaftsquartier, das ist links neben dem, wo uns das rote Radl abgebrochen ist. Okay, schauen wir. Dahinter. Mission Store und da vorne jetzt links nochmal. Ja, aber wie soll man da reinkommen? Da müssen wir das komische Radl erst finden. Da müssen wir rein. Mit was kann man es aufwerfen? Toll! Rein in den finsteren Gang! Nice! Und mit was für einem Strom gehen eigentlich die roten LEDs da? Ich weiß nicht, ob es im Ersten Weltkrieg so keine LEDs gegeben haben. Also, das Loch ist das allerletzte, Alter. Komm heute einmal, ich schau einfach im Boden. Komm heute einmal. Halt einmal! Was? Ich glaube 3 oder 4 Mal. Ah, da kommen wir von hier. Toll! Toll! Was? Lärm ist gefährlich, du solltest da möglichst wenig... Ah, toll. Ach komm. Da ist das Ding drin. Der liegt dort. Ja. Schrotflinten hätte ich gut. Ja, das sind die ganzen. Jetzt warte mal. Oh, da ist ein Explosionsding.
Oh, der schaut auch nicht so gesund aus. Können wir irgendwo Gasmasken, Erste-Hilfe-Kasten, Revolverkugeln, da haben wir was. Juni. 9th of July. I do not know the time. Ich lese selber. Ich weiß nicht, wie spät es ist, aber die Sonne ist untergegangen und natürlich gibt es noch nichts Neues. Als ich den Unteroffizier gefragt habe, hat er bloß mit den Schultern gezuckt. Als hätte ich ihn danach gefragt, ob es Regen geben wird. Diese Narren um mich herum. Sie lachen, saufen, streiten. Wissen Sie, was ich getan habe? Verdächtigen Sie mich? Ich spüre, dass jeder einzelne von Ihnen Schuld auf sich geladen hat. Und trotzdem lachen, saufen und streiten Sie. Gott weiß, was ich getan habe. Ob sein Gericht wohl härter ausfällt als mein eigenes? Dogtag? Nightplayer? Wo? Den habe ich nicht gesehen. Ah, freilich, er hat einen Dogtag. Boucher, ab in den Chat 4653. 4653. Ich habe jetzt schon irgendwas grunzen irgendwo. Boucher. 4563. 4, 5, 6. Was? 4653. Oh. 4, 6. Na, 6, und deswegen habe ich euch. Was ist das? Tasche. Dein Inventar bietet um Platz für weitere Gegenstände. Wow, toll! Herzlichen Glückwunsch! Brauche ich mehrere Gegenstände? Ich brauche, weiß ich nicht, was ich brauche. Das Radl da drin. Okay, wir müssen an Delisle müssen wir finden. Was haben wir da? Ja, ein tolles Propagandabild. Wunderschön. So, Ausschau halten nach Leichen. Dogtags liegen offensichtlich gern bei Leichen. Was haben wir da? Kaffee schon wieder. Kaffee haben sie gern mengen, ja. Ja, die schon Trapsen. Die hier. Was geht? Mussten den Tisch da zusammendreschen. Ich mach mal bloß. Na, was? Okay, mir sowieso nicht mehr auf. Aber ich hab da zugespielt. Ich mag da nicht rausgehen! Was ist das da? Granaten. Tu mal Granaten auf 1. Ach komm, Alter, ich hab überhaupt keinen Bock! Ja, aber was genau hat denn uns das jetzt gebracht noch? Oh, wieder zu. Oh, nicht! So schauen wir aus. Okay, schauen wir, ob wir da nochmal da durchgehen können. Ich mag da nicht aufmachen. Wobei es eigentlich ein netter Rundgang ist zum Durchlaufen, gell? Oh, fuck off. Warte mal. Na, okay. Hält das Licht eigentlich das Böse ab, oder was? Ja. Also, ob mein Taschenlampen das tut, weiß ich nicht, aber wir werden jetzt gehen müssen, das wäre nicht helfen. Ich hab überhaupt nichts drauf. Oh. Ah! Holy shit, da ist überhaupt nichts und ich mach... Oh Gott! Kein
Kackfrisur, du Hurenscheißdreck! Ah! Okay. Beim Schubert waren wir schon drin. Da haben die einzelnen Zimmer. Ich hätte so gerne einen Mauszeiger da drin. Da haben die einzelnen Zimmer und da ist der Delisle. Der Delisle ist eingekreiselt. Das heißt, wieder dahin, wo wir gerade waren. Aussehen, links. Zweite links, vierte Tür. Oh! Links, zweite links. Bei der Crossbow Mercy, ich kann gerade nicht aufpassen. Das ist ja noch nicht einmal was. Ist das Quadras? Oder ist das erste? Da ist ein rotes X. Was auch immer die. Da ist ein Granaten dran. Oder ein Leuchtfaktor. Ich mach jetzt trotzdem auf, ist mir wurscht. Ah! Ah! Komm mal da hinter dem Mauer irgendwann! Ah! Du wurdest verwundet! Sei auf der Hut, denn du hinterlässt nun eine Blutspur, die bestimmte Kreaturen anlocken. Halt doch dein Maul! Ah! Ich mach einfach zu und drück einen Knopf oder. Au! Wann geht das wieder an? Gott! Wir schwärmen verwundet. Oh Gott, wir haben 5 vor tot! Ja, geht das jemals wieder aus, auch? Oder wie laufen da wenigstens nochmal Licht, oder? Oh Gott. Oh Gott. Bleiben. Ich habe Kisten, du Huren. Eine Bibel vielleicht? Auch nicht. Doch. Hau da ab zu mir. Okay. Hallo? Hä? Okay, wir nehmen die übernächste. Warum ist noch? Hä? Das war die... Oh. Stopf dich, du Mistvieh! Oh, nicht so viel Gaudi! Gott, jetzt müssen wir leise auch noch sein, Mann. Was? Oh, da ist der. Schaut nicht mehr so gut aus. Alter, ich hab die Schnauze so voll. Der Liesle! Ab. Ich weiß, es wird schon gespeichert, ist mir wurscht. Ab in den Chat 2905. Los! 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 Was haben wir da? Notizen. Oh, erst mal lesen. Brudi, erst mal lesen, Alter. Oh Gott, Alter. Oh Gott, wie ich diese scheißbehinderte Scheiße hasse. Es ist die größte Hassliebe meines Lebens. Ich hasse es! 15. Mai 1916. Von Schütze Larue an Major Fournier
und Major Blanchett. Ich lege hier schriftlich nieder, was ich meinen beiden direkten Vorgesetzten gemeldet habe. Gestern Abend wurde ich den Pionieren zugeteilt, um ihnen beim Kartieren der römischen Tunnel zu helfen. Da müssen wir nachher auch noch hin. Das wird offensichtlich nur schlimmer wie das. Ja, toll! Als ich den tiefsten Bereich der Tunnel betrat, bemerkte ich, dass eine seltsame, leuchtende Flüssigkeit aus den Wänden sickerte. Als ich mich umdrehte, waren die Wände der Tunnel plötzlich verschwunden und ich stand auf einer stockfinsteren Ebene. In der Ferne sah ich ein schwarzes Licht. Es schien mich zu rufen. Zwischen ihm und mir bewegten sich missgestaltete Schatten. Als ich blinzelte, war es verschwunden. Ich stand wieder im Tunnel. Obwohl alles im Bruchteil einer Sekunde vorbei war, bin ich überzeugt davon, dass es sich nicht um einen Tagtraum gehandelt hat. Das war real. Seit jenem Erlebnis fühle ich mich verfolgt. Als würde ein Teil von mir noch immer in den Tunneln festhängen. Immer wieder bewegen sich Schatten an den Rändern meines Sichtfelds. Ich bitte förmlich um Abzug von der Front aus medizinischen Gründen. Bitte helfen Sie mir. Toll, ja, supi! Und da ist schon wieder so abgefuckt. Da ist schon wieder so ein Kackloch, aber das hat er zugemacht, das ist zu. Aber da liegt da ein Arm drin. Aber da ist zu. Okay. Oh, nein. So, was gibt's hier jetzt noch? Oh, da haben wir noch was. Tasche. Inventar bitte um Platz für weitere Gegenstände. Aber man kriegt dann immer einen Slot dazu, oder wie? Okay. Okay, was haben wir da? Da hätten wir eine Tischlampe. Was haben wir da? Stoff. Ja, damit man uns mehr heilen kann, das war mir toll. Was haben wir da? Munition? Ja. Oh. Auf. Nur die Ruhe bewahren, Kinder! Bitte, ja, natürlich. Locken wir mir in der Finstern noch, oder was? Okay. Hallo? Hallo? Jemand da jetzt aussieht, da. Das ist auf alle Fälle. So, wichtiger Check. Ja, wir haben einen Kopfhörer richtig auf. Sound kommt von rechts. Oh, lecker, du Wichser! Fuck you. Alter, wir haben ja dieses Drecksvieh noch nicht mehr gesehen! Hallo? Es ist da hinten irgendwo. Mal hinten. Wir gehen mal speichern. Ja, leck mich bloß an meinem verfickten, horrenden Arschloch, Alter. Ich flipp aus. Ich raste aus. Gasgranate. Eine Granate, die einige Sekunden nach dem Wurf giftiges Gas freisetzt. Alter, ich rast aus, wie dermaßen miserabel ist denn die Scheiße gemacht, sag. Sollen wir Benzin einschütten? Die Nachbarn klopfen schon. Chef, schau mir auf die Uhr. Das ist 9:30, das ist noch nicht spät genug. Ich glaube, ich schütte jetzt noch mal Benzin ein. Oder gehen wir noch mal ohne? Gehen wir ohne. Haben wir die krassen Motherfucker? Gehen wir ohne! Freilich gehen wir mir ohne! Sicher! So, aussehen, den Gang runter, wo das rote Radl war und gegenüber wieder in den Tunnel rein zum Dings. Da haben wir aber die Türen eh aufgelassen. Und rechts. Kein Gaudi mehr. Da ist ein bisschen
Ich brauch die Nummer, Leute, ich brauch die Nummer. Komm mal, ist es eigentlich Pause? Ja, tatsächlich. 2905. Elisley. 2 9 Noch was drin? Okay, gehen wir. Wir gehen mal rechts aussehen. Oh, leck, was bist du? Wow! Oh mein Gott, no! Oh mein Gott, fuck you! Ah! Oh Gott, wie ich das hasse! Wenn ich... Oh, leck, komm, fuck you, Alter. Oh, da hab ich noch mehr. Ich hab noch bereit. Muss ich noch mehr Zeitung nachlegen, Alter. Ja, und damit nichts passiert, legen wir noch 2, 3 Briefe vom Finanzamt dazu. Okay. Ein Schuss knockt's aus, das ist schon mal nicht schlecht zu wissen. Oh, leg mir Muschel. Okay. Müssen wir uns mal heilen. Du hast ja auch die Taschenlampen aufziehen müssen. Ja, soll ich blinde da auslaufen? Die Kisten, die da gestanden ist, ist übrigens auch hier. Radl, Leute! Holy shit, ich weiß überhaupt nicht, wo ich überhaupt hingehe. Was war denn jetzt? Den muss ich erst verbinden, oder? Mit dem einen Lappen kann ich mich nicht verbinden, weil es gerade jemand schreibt. Da brauche ich 2. Die muss ich dann kombinieren und dann kann ich mich heilen. Oh, Benzin. Toll, was soll jetzt da? Oh, das ist ein neuer Abschnitt, ja. Ist das, wo wir sind? Soldier Quarters. Ja, da werden wir halt ein... What? What? Ah, komm, wie miserabel ist... Wow! Oh Gott, wo sind wir denn jetzt? Ach komm, leg mich.
Truppe. Jetzt haben wir einen Stock. Toll. Ah, da brauchen wir einen... Oh nein. Na, was tun mit dem Was tun mit... Was... Zu benutzen musst du noch etwas herstellen. Was muss hergestellt werden? Wie sollten die Ratz da schlagen? Werden wir die überhaupt noch? Oh, leck. Ich weiß nicht, was du soll! Was passiert, wenn ich mir aufs Fass laufe? Stell du Arsch! Ich mag dich nicht da schießen, weil die Kugel schon ist. Oh Gott, ich... Was wird denn eigentlich, wenn ich das Ding schiebe, währenddessen nicht draufstehe? Oh komm! Was möchtest du denn hier? Verpisst euch, was soll ich machen? Warte mal, da hinten ist ein Beutel, ich hab's schon gesehen, da liegt wahrscheinlich mehr Loot herin. Oh mein Gott, was zur verfickten Leck mir doch am Arsch! Security hält sich gut, du! Alter, ich hab die Schnauze so voll. Halt doch wie die Schnauze voll, Mann! Wenn du den scheiß Behinderten kennst. Oh, Beutel. Weiß ich da überhaupt nicht, wo wir mir sind. Das lasse ich als Tupf gelten, Alter. Oh, ist das mies! Mein Blut... Ach stimmt, meine Blutspur verrott mir auch noch. Aber ich finde nichts zum Heilen. Also da hätte man jetzt schon was gefunden zum Heilen. So ist es nicht. So ist es nicht. Fuck, wie der man das jetzt am geschickt dann, ohne dass uns das Viech da nachläuft. Da haben wir mir überhaupt noch Blut. Warte mal. Zeigt mir die Blutspur da irgendwo? Nicht wirklich, gell? Der wir mal ein Benzin, mit dem wir jetzt da ein Benzindings ein, damit das Viech vielleicht nicht kommt, dass vielleicht die Ratzen auch nicht kommen, die mich zwingen, dass ich da von A nach B umeinander laufe. Vielleicht schafft man es irgendwie, schauen wir mal. Machen wir jetzt mal so. Machen wir so. Bevor wir jetzt einschalten, schauen wir genau, wo wir hin müssen. So, und zwar. Wo genau müssen wir überhaupt hin? Wir müssen in die Waffen. Hör jetzt mir auf! Verdammt nochmal! So. Warum dämmern wir das jetzt, jo? Warum dämmern das? Okay. Aussehen, oben, Radl dran. Das schaffen wir noch, ohne dass wir dann weitergehen, dann gehen wir zurück und speichern wir nochmal. Und dann müssen wir oben
in die Waffenkammer und nicht in die da, nicht da rein, da waren wir jetzt gerade, sondern da rein. So schaut's aus. Okay, jetzt Phase 1. Phase 1, erst mit Radl dran. Jetzt machen wir mal so. Schaffen wir ohne Licht. Und nicht laufen, weil das mit Sicherheit auch einen Gaudi macht. Ja, toll. Und dann wieder zurück. Sprinten. Ich glaube nämlich, dass dann alles aufgeht. Nicht bloß... Ah! Solange es nicht grunzen ist, ist cool. Fortschritt gespeichert, okay. So. Und jetzt müssen wir oben. Jetzt muss ich nochmal schon schauen. Warte. Ja, ganz oben. Und dann geht so ein L da rein. Also, außer, oben und da rein. Blub, blub, blub. Scheiße mal auf den Generator, probieren wir es ohne. Mal da was tun. Das ist jetzt die L-Abzweigung. Solange man nichts grunzt. Jetzt ein kurzer Speicherruckler. Irgendwas grunzt schon wieder. Steht zu den Tunneln. Wir brauchen mal Dynamit und einen Zünder, hat es irgendwie geheißen, ja? Okay, da ist. War das so ein Speicherraum? Nein, nicht wirklich. Da ist wieder Granaten. Kann man das irgendwie entschärfen? Nein, kann man nicht. Kommen wir jetzt gleich wieder Dratzen raus. Da geht's zu den Tunnel. Schauen wir da mal an. Ah, leck mich da am Arsch rein. Oh, keine Kisten kann man aufmachen, das habe ich noch nicht gewusst. Ja, müssen wir ketten. Oh mein Gott. Oh mein Gott, das ist schon eben mit purer Absicht nur beschissen gemacht, damit ich den ganzen Tag da sitzen und schwitzen muss. Oh! Oh shit. Ich hab doch grad das Ding aufgeklappt! Null Schuss! Viech in die Falle locken, hab ich kurz damit mit Herr Meister 77 mehr so wieder ein Resub. Ich muss mich konzentrieren. Dabei das Ding. Ich trau mir jetzt das Licht nicht mehr anmachen, weil. Da ist Dynamit. Ich muss das Licht um, ich sehe halt gar nichts.
Hier, komm mal zu, Mann. Jetzt haben wir einen Beweis, dass der Motherfucker da... So, auf der Todesmünzen hätte ich jetzt schon fast gesagt. Explosive Storage. Chill die Kniescheibe, Kinder, bekommen deine. Auch nicht. Meine scheiß Blutspur macht's auch nicht besser. Boah, leck, komm, fuck ja! Da ist das Dynamit drin. Da, was soll denn das für... Ja, ist mir schon klar, aber da muss doch jetzt irgendwas... Da muss doch jetzt irgendwo was herin sein. Hier. Vielleicht kommt er doch nicht mehr raus, ich weiß es auch nicht. Da irgendwas übersehen. Nicht wirklich. Psst. Kenrick! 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 Ja, was ist jetzt mit dir? Wir sollen doch jemals wieder... Gib mir mal den Stor. Ich hab mir Holzbrille aufgeworfen. Ich hab sonst nichts zum Schwein, die werden sich schon wieder verpissen, keine Ahnung. Ah, das ist Vicky! Die Unterkarte wurde der Hauptkarte im Verwaltungsbüro hinzugefügt. Supi. Na, nicht rausgeh! Bist du lebensmüde, Meister? Wow! Ah, so mir hört der jeden Scheiß, oder was ist mit dem? Ah, Gott, im Himmel, was soll der? Leuchtfackel. Ja, hab ich schon überlegt, ich darf die ganze Zeit drauf warten, bis er der Spacko... Ja, wie genau soll denn da jetzt vorbeikommen, Alter? Vielleicht geht er ja wieder. Ja, einfach mal. Wie ist es?
ist gegangen. Verband. Achtung, Bilder. Da waren wir vorher schon, da brauchen wir einen Schraubschlüssel. Wissen wir, was haben wir da? Und da braucht man Zangen, und die haben immer mit dem X markiert, die Fallen. Okay, das hätten wir vielleicht auch. Oh, leck mir mal. Leck mir da am Arsch! Im Arsch, am Arsch, der fette Mann, keine Ahnung wer er ist. Tu mir das fallen lassen, X. So. Das nehmen. Kombination. Oh, da kann man Mollys draus bauen. Habe ich gerade richtig gesehen, dass man da Mollys bauen kann? Benutzen. Halt die mal. Was ruht denn jetzt da so laut? Komm her, hör auf jetzt! Halt die mal! Ich muss mich erst heilen, ich kann gar nicht. Ah! Nicht runter! Schluss! Komm auf. Wir kommen aber immer noch nicht da hinten weiter. Da braucht man Zangen. Da kommen wir nicht weiter. Und da haben wir auf dem Ding nichts gefunden. Da haben wir keinen Code gefunden. Habe ich da in die Regale was übersehen? Nicht wirklich. Da habe ich beim Davonlauf habe ich was aufgeklappt. Das war jetzt, aber da ist hinten nichts umgestanden. Fix Mari Blair halt nicht so. Da seid ihr im falschen Stream, Kinder. Ihr wisst es. Ah, das ist der. Was ich dir sage, Fotos, Notizen. Jetzt pass mir Obacht. Mannschaftsquartier, Funkraum im Mannschaftsquartier. Verstecken Sie sich dort, ich werde die Kombination durchgeben. Wo ist denn Funkraum im Mannschaftsquartier? Wo sind wir jetzt in der Waffenkammer? Dann brauchen wir diese Kombination. Wenn Sie da unten mit dieser besser gefangen sind, ist die Waffenkammer möglich einzuhaben, und mehr kann ich nicht tun. Zuletzt reicht mein Mut nicht. Zugangskombination für die Waffenkammer und gebe ich per Funk durch. Das heißt, wir müssen zuerst warnen. Also gut, wir müssen auf alle Fälle wieder zurück. Zurück. Okay. Einfach wieder stinken, mal zurück zur Not. Was schon mehr nice to know ist, wir können uns unterm Tisch verstecken. Das ist schon mal nicht schlecht. Das ist schon mal nicht so schlecht. Jetzt gehen wir erstmal speichern. Ob mir jetzt ein bisschen zu viel Nerven kostet. Kann man meine Nerven da speichern irgendwo? Weiß ich nicht. Ich heim zu. In den Mannschaftsquartiere drin waren wir auch noch nicht. Nicht in allen. Das können wir eigentlich auch mal auflassen. Wenn wir da ab. Je mehr Rundumgänge wir haben, desto besser. Oh, Kinder, ich bin total fertig wieder. Wie diesen angeschissenen, drecksbehinderten Scheiß-Hurensohn Oktober-Hass ist unvorstellbar. Irgendwie mag ich ihn aber auch ganz gern. So, da waren wir. Jetzt pass auf. Wir haben von wo haben wir da gekommen, bam. So, da ist er aus dem Loch gekommen, da waren wir drin. In die Tunnel kommen wir noch nicht weiter, da ist eine Kette, die werden wir wahrscheinlich brauchen, den Zwicker brauchen. Da hinten haben wir durchgehen und da ist die Kombination benötigt und da ist Explosive Storage. Und wahrscheinlich müssen wir da einer, da da durch und dann da eine und wieder zurück aus, natürlich. Maximal weit. Wer im Ersten Weltkrieg den scheiß Weg konzipiert hat, dem kann ich auch Umdrehung geben. Gut. So, wo wir hin müssen, ist jetzt halt in Soldier Quarters und in den Funkraum. Tja, dann gehen wir mal, da die Song. Aber
Das mit dem wir ein paar Sachen, jetzt passen wir auf, die wir ablagern. Heilung nehmen wir mit, Granaten brauchen wir nicht und ein Fuel stecken wir rein. Sag ich dir, was ist, wir stecken ein Benzin rein, damit wir da mal ein bisschen runtergehen können, ohne dass wir uns alle 5 Meter 5 Mal umdrehen müssen und dass eventuell die Ratzen nicht kommen. Machen wir jetzt so. Scheiße, ich hab vorher schon einen Kanister eingeschissen, oder? Ja, ist eh wurscht. So. Vollsprint, Kinder. Vollsprint. Aussehen und da das Wegel. Oh ja, war schon. Ja, toll. Ja, falsches Wegel. Das Wegel ist. Ruckel halt nicht so umeinander! Wir schon. Ah, das kann man einwerfen mit irgendwas, gell? Nimm das mit. Probieren wir es mal da damit. Mein, nimm halt den Hammer ein. Scheiß Mistviech ist schon wieder irgendwo. Scheiß Mistviech ist schon wieder. Da waren wir gerade. Au. Das war die Falle von vorher. Jetzt weiß ich es auch wieder. Aber da findest du sag ich halt nix. Und wenn es der komische, keine Ahnung, Chernobyl Sepp da, der Senfgas Sepp, der Senfgas-Mutantentrottel umeinander gekackt, dann mag ich das Licht nicht anschalten. Okay. Erst Sachen einlagern. Weg. Weg, weg. Das nehmen wir mit. 3 Slots halten wir frei. Wir schütten mir 2 Kanister rein, ganz absichtlich. Sag ich dir, was ist. Was haben wir dabei? Jawohl. Das Ding aus. So. Und Vollgas. Vollgas. Na gut, über die Senfgas, Sepp! Können wir nicht irgendwas mitnehmen zum Einwerfen von der... Da waren wir ja auch noch nicht. Aber da müssen wir nicht hinbiegen, wo gehst du wieder hin? Du Vollidiot, geh einfach da hin, wo du hin sollst! Grütze fix nochmal! Ja, der Lotto über einen neuen Levelabschnitt, das check ich mittlerweile schon. So ist das nicht, den nehmen wir mit. Da ist eine Notiz. Achtung! Die Stromversorgung in diesem Teil der Anlage ist in Reihe geschaltet. Wird der Strom in einem Bereich der Kette abgeschaltet, betrifft das auch die nachfolgenden Bereiche. Abschaltungen sollten nur im allergrößten Notfall vorgenommen werden, zum Beispiel, wenn ich das sage. Streiche und Unfug werden umgehend Reynard gemeldet. Vorarbeiter Stafford. Okay. So, da war was. Da springen wir diesmal drüber. Security.
Was sind die Scheißdrecksratzen hinten? Verpiss dich, du Fotze. Die Granaten. Notiz ist zum später lesen. Ah, der lässt das Licht ausgehen, der Wichser. Achtung, Foto schauen geht immer, was ist das? Wow, der Charlie Chaplin ohne Bord, jetzt ein glühendes Scheißdreck! Notizen. 9th of July. Psst. Night. 9. Juli Nacht. Damals hat mein Gewissen mich im Stich gelassen. Jetzt treibt es mich zur Tat. Ich muss etwas tun! Selbst wenn es mich das Leben kostet. Ich muss etwas tun, wenn ich je wieder ein Auge zutun will. Ich muss etwas tun, wenn ich nicht zur Hölle fahren und sie als Erlösung empfinden will. Ich muss etwas tun, ich gehe jetzt. Da ist er drin. Aber wir müssen in den scheiß Funkraum. Und ich weiß nicht, wie wir da reinkommen sind. Was ist denn der scheiß Funkraum? Wir haben ja auch die Karten noch nicht gefunden von diesen Passagierdingen da. Ich probiere es jetzt trotzdem mal, ob ich da reinkomme. Wir müssen uns ein bisschen umdrehen. Oh. Oh Gott. Na, da ist wieder... Ah! Ja, schlecht. Jetzt habe ich keine Scheiß! Die Gasgranaten war halt nicht schlecht für die, wenn ich da jetzt mit der Pistole drauf, wie soll ich nie da... Oh ja, toll. Konzentration, Kinder. Mach das auf. Mach das auf. Richtig. Der Schrank, wo man sich mal verstecken kann. Warum lauft da Muse? Halt doch dein Maul! Das ist ein Witz sein! Ich trage gleich komplett durch. Mein Blutspur, ja, ich weiß schon. Bin schon. Warst du schon? Okay, wir haben mal wieder kalt, das ist ein Fortschritt. Können wir wieder was draufwerfen? Braucht man einen Stor? Alter, ich bin narrisch. War mir klar, dass da irgendwann ist. Den können wir nicht mitnehmen. Inventar ist voll. Sollen wir da mit dir einschmeißen, hä? Warte mal, jetzt lass mich mit dir leer schmeißen.
zu. Oh, das müsste ich kennen. Ah! Hopp! Ich verstecke mich hinter dem Stuhl, aber ich dran. Ich verstecke mich einfach hinter dem Stuhl, wenn du mich nicht sagst, sag ich dich nicht. Weiß ich nicht, hat er mir jetzt von links vom der Wind aus sein Sorwaschel gehabt oder was? Jetzt, warte mal. Wenn ich da einschieße, muss das gut ausgehen. Oh Gott, oh mein Gott, jetzt ist der Kanister ist ja ausgegangen. Scheiße. Jetzt wird's asozial. Ah, geh weg! Go away! Go away! Ich mag so nicht sehen. Geh weg! Ich hab keine Vierchen. Nein! Oh. Fuck. Okay. Okay, wenn wir nur leichten, dann sagt er uns. Verdammt! War ich bloß hinterm scheiß Eimer hängen geblieben! Das nächste Mal schießt mir in die Gasflaschen, ey. Machen wir noch schnell was. Keine verfickte Sekunden länger. Ich schwöre dir bei Gott, keine verfickte Minute länger, als ich muss. Ich sag euch was. Ich werde einen Teufel tun und das Spiel wieder innerhalb von 2 Streams durchtun. Okay? Da freuen wir uns doch ganz massiv auf nächsten Montag. Sind Sie leicht verschwitzt? Es geht so. Es geht so. Oh, leck. Diese verdammte Hassliebe Horror Oktober. Ich hab ein bisschen Angst gehabt, so, mal schauen, ob das was kann, bin mir nicht sicher, keine Ahnung, Oh ja, es kann schon was. Und vor allem, ich hasse das so stark, wenn irgendwo so ein Drecksviech rumkackt und du die nicht bewegen darfst, kein Gaudi machen darfst. Und da, das ist das erste Mal, dass ich das so sehe, dass die Taschenlampe und die Sicht an Lautstärke geknüpft ist das allerletzte. Das allerletzte.
Bevor sie jetzt wieder alle schleichern, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. As always, es war mir eine... Heute war es eher so mittelmäßig. Mir eine Ehre, euch belustigen zu dürfen. Ich hatte es ja... Spaß. Wenn es euch gefallen hat, leave a like. Press this shit. Oh. Ich sag, dass es ist... Da werden wir wieder zurückkehren zu den... Es ist um 9:15 Schlussstreams. Sag ich dir, wie es ist. Handkerchief, mir jetzt wieder ein Resub. Bald ist der 60er da. Bussi auf der rostige Nägel durchdrängte Knierscheiben. Ja, eher auf mein... Weiß ich nicht, auf mein mit lindem Dünnschiss durchtränkten Zeitungspapier. Semmelknödel! Vorsicht, Senfgas, Sepp, ja, was ist denn mit dem aber? Was ist denn für ein komischer, weiß ich nicht, der deutsche Schäferhund auf Senfgas? Semmelknödel ist zu viel, danke dir. Jetzt muss ich ein paar Sachen nachholen, weil ich so viel übersehen habe. Ich habe einen leichten Stress gehabt. Moment, spät wieder. So. Herr Handkerchief, merci für den Resub. Meister, merci für den Resub. Kreilmeier Bur, merci für den Euro. Der Fipsi, den Croyspot, den Napoleon, den Joke Brother, den Fabi, den Philipp, den Stürmlerkai und den Löwenzepp. Dankeschön an alle, by the way. Wir spielen mal am Mittwoch um 20 Uhr From the Darkness. Ich habe das Gefühl, das wird noch schlimmer als das hier. Da habe ich jetzt schon ein paar, nicht ein paar Mal, sogar oft gelesen, das ist eins der besten Horrorspiele, ist von einem Indie-Entwickler. Die Leute jemals gespielt haben. Da bin ich sehr gespannt. Wir haben auch schon einiges gespielt, siehe Visage, siehe Madison letztes Jahr, und um ganz ehrlich zu sein, darum lasse ich mir immer das ganze Jahr Zeit, bis wir wieder Horrorspiele spielen, weil das geht jetzt, das ist einfach die Anisha, das Spiel so wie jetzt, da bin ich mir ziemlich sicher, hätte nächstes Jahr direkt nach Madison nicht mehr funktioniert. Und darum passt. Darum, Mika, 20 Uhr erscheinen Sie, sonst weinen Sie. Okay? So, jetzt können wir uns vielleicht noch ein bisschen kurz darüber unterhalten, was YouTube mit der Werbung vorhat. Weiß es irgendjemand, der kein Creator ist? Ich selber bezeichne mich auch nicht als Creator, aber ich habe da eine E-Mail gekriegt. Der Herr Baumgartner schreibt, Licht, ich liebe dich. Und nicht vergessen! Like-Button smashen. Falls noch nicht aus irgendwelchen... Ist irgendjemand da, der nicht abonniert hat? Okay, wenn, dann kann er nicht einer schreiben. Den Button habe ich heute entdeckt, aber jetzt ist nur noch Abonnenten-only. Madison war echt next level brutal. Ja, und Visage damals auch. Visage damals hat halt den ganz krassen Vorteil genossen, dass das erste richtig gute Horrorspiel war, mit dem ich überhaupt nicht gerechnet habe. Das muss man Visage halt auch zugute heißen. Was war denn das jetzt wieder? Hanuta! Merci dir! Heute für ein Gerücht, das schon nach 10 ist. Um ehrlich zu sein, habe ich auch viel Gerücht gehalten. Ich habe es im Chat kurz da gelesen und dann schaue ich und es war halt wirklich schon 5 vor 10. Aber es kann eigentlich nicht möglich sein, dass ich so viel Spaß bei dem Spiel habe, dass Zeit so schnell vergeht, dass wir in Richtung 10 gurken. Frau Schröll! Merci für den Resub, kriegst du Tröte. Merci dir. Lorenz, wurscht, denk einfach ein paar Jahre weiter. Was? Ich wäre ja für Kanalmitglieder only. Ja, dann wird der Chat fast genauso ausschauen wie jetzt. Nein, wird es bei mir nicht geben. Außerdem haben wir wirklich irgendwann mal irgendwas Mitgliederspezifisches. Aber es ist jetzt nicht, um irgendwelche Mitglieder anzugehen. Ihr habt viel genug. Danke dafür, by the way, an alle neuen Mitgliedschaften und an alle alten Mitgliedschaften. Ich wüsste halt nicht, was das für Content war, den ich nur auf Mitglieder beschränke. Das macht überhaupt keinen Sinn. Der Zocker Simon schreibt, Respekt, dass du das überhaupt gespielt hast, ich hab mir fast eingeschissen. Ich find's ja lustig. Ich hoffe ja, so, es ist doch noch mal ein bisschen was anderes. Kräuterbutter Baguette! Somebody touch my Kräuterbutter Baguette. Du kriegst auch noch mal die Tröte, pass auf. Das ist übrigens, was die Franzosen blasen, wenn sie die weiße Fahne aussagen. Merci für die Mitgliedschaft. Schluss jetzt. Das ist jetzt nicht gegangen. Es wird keinen... Ich weiß halt nicht mal, was das für Content sein könnte, den ich hinter der Mitglieder-Paywall verstecke. Das macht überhaupt keinen Sinn. Also überhaupt keinen. Ja, genau. Onlyfans für Kanalmember. Ja, natürlich. Kriegt ihr meinen Knocker Nosch, könnt ihr Battle haben. Das wird ein gutes. Übrigens mal, by the way, ab in den Chat habe ich die Ehre an den Kräuterbutterbaguette. Da müssen mindestens die bereits bestehenden Mitglieder mitmachen, weil wir mir noch immer alle begrüßt haben, die in den Squad kamen. Little Nightmares 2 war vor 2 Jahren auch unnormal geil. Ist ein ganz anderes Spiel, ist jetzt nicht so gruselig, so mäßig, ein paar so kleine Scares sind schon drin, so ist es nicht. Da kommt, glaube ich, auch nice.
Ist dein Online-Shop active? Was? Ich verstehe die Frage nicht. Die Frage wird normalerweise nur gestellt, wenn er nicht active ist. Warte mal, birgerware.de. Ja, mein Online-Shop ist active. Ja, kannst du Pro-Gamer-Merch kaufen, wenn du magst. Gibt's heute und morgen, glaube ich. Und übermorgen auch noch am Mittwoch. Gibt's 15% übrigens, wenn es interessiert. Der Timmyboy schreibt, spiel mir das durch. Ja, Timmyboy, ich versteh's nicht. Im Horror Oktober wird immer alles durchgespielt. Fast immer. Sicher! Außerdem schaffen wir es nicht. Kann auch sein. Was war das nochmal für ein Spiel mit dem Jimmy? Das war brutal. Das war letztes Jahr parallel zu Madison. Das war... Fuck, wie hat das geheißen? Ja, mit dem Jimmy, mit dem Baseballschläger Sepp. Das war ein extrem einzigartiges Spiel. Frag mich nicht, wie hat denn das geheißen? Irgendwas mit Nightmares. Außer es heißt Scorn. Das spielen wir nur eine halbe Stunde und dann at Dead of Night. Ja, spreng ich, richtig. Also, Mr. Trex, Dollars, merci für den Zwickel. Kannst du eine gute Bierle kaufen diesmal? Schönen Dienstagabend noch. PS, der Cup ist echt saugeil. Ja, Trex, das freut mich sehr. Vielen merci für deinen Zwickel. Und heute ist nicht Dienstagabend, heute ist Montagabend, aber sagt es keinem. A Dead of Night, bonk. Ja, genau. Was, das war 21? Wann war denn das? Das kann man halt jetzt nicht suchen, weil es halt in der Suche von mir nicht drin ist. Jetzt warte mal. At Dead of Night. Das war vor 2 Jahren. Komm, halt doch dein Maul. Das ist schon wieder 2 Jahre her. Geh, komm, halt doch dein Maul. Wo zur Hölle ist die Zeit hin? Leck mich am Arsch. Okay, A Dead of Night ist 2 Jahre her. Über was wir uns noch kurz unterhalten müssen. Heute ist das erste Mal, dass dieses Video jetzt dann auf online geht. Ich bin sehr gespannt, was passiert. Wahrscheinlich wird es nicht recht viel da, kann ich mir vorstellen. Vor allem, das wandert in die Abo-Box der Abonnenten, wenn überhaupt, weil es ist halt wirklich Gaming und ein ewig langes Video und etc. etc. Und das wandert dann um 10:30 auf die Nacht in die Abo-Box. Allerhöchstens kämen morgen ein paar mehr Aufrufe dazu und vielleicht noch übermorgen, als das normal der Fall ist. Falls sich das irgendjemand aus der Abo-Box, der nur sonst noch nie live dabei war oder so, das erste Mal bis hierhin anschaut, schreibt das mal bitte jemand in die Kommentare. Ich glaube es nämlich nicht ein einziger. Nicht ein einziger. Da bin ich gespannt. Und was ich demnächst auch tun werde, vor allem über den Oktober jetzt einmal hinweg, dass ich einmal, 2 Mal in der Woche, vielleicht am Dienstag oder Donnerstag oder mal am Wochenende, vergangene Horror-Streams auf online schalte. Das heißt zum Beispiel, dass mein Visage online auffindbar ist. Dass mein Madison vom letzten Jahr online auffindbar ist. Dass mein A Dead of Night war super spät. Aber nicht damit gerechnet. Erst so komisch, wie soll das jemals Horror entwickeln? Und dann haben wir es 5-mal gestreamt. 2 bis 3 Stunden lang. Herr Trax! So ist es Montag auch schon ein paar halbe Intus. Hoppala. Schwabst lieber noch einen Klosterfrau Melissengeist neu, dann ist Mittwoch. Merci dir. Letztes Mal hast du es aktiv gestellt, da sind dann Leute gegangen, wird schon nicht so oft passieren. Der Devil Driver Mikey hat sich das tatsächlich gemerkt, das ist absolut richtig. Das haben wir mir kurz vor der Sommerpause letztes Jahr mal probiert mit Scorn. Nein, nicht mit Scorn, mit Scum. Entschuldigung, fast Scorn, Scum ist fast dasselbe. Und mit irgendeinem Subnautica. Einfach mal probiert. Und dann habe ich gespannt, so, oh mein Gott, -3 Abonnenten und habe mir dann gedacht, oh, das ist schlecht und keine Ahnung. Ich sag, das ist mir scheißegal. Ich sag das, es ist mir scheißegal, wenn Leute sich dann natürlich fühlen sich Leute irgendwann einmal genervt, so mit, oh Gott, jetzt kommt in der Woche 2 mehr Notification von dem Trottel und dann nicht mehr How to Leberkeit oder sonst irgendeine Behinderung, sondern nur der Gaming zeigt, ja, deabonnieren, du nervst mich. Bin ich mir 100% sicher, dass das den ganzen Oktober lang passieren wird. Aber irgendwann haben alle deabonniert, das nervt und eventuell kommen irgendwann dann dafür neue Leute dazu. Es ist halt so. Das ist nun mal mittlerweile der Content auf diesem Kanal oder der größte Teil des Contents. Es kommt schon wieder irgendwann einmal How-To. Es kommt irgendwann einmal wieder ein Kruzifix oder ein Kurzifix. Natürlich irgendwann. Aber das ist einfach nicht mehr mein regelmäßiger Content. Das ist ja schon lange nicht mehr. Muss man auch mal dazu sagen, das Spielchen geht jetzt seit 1,5-2 Jahren, wo nichts mehr regelmäßig kommt. Und seit Anfang des Jahres, da haben wir ganz speziell uns der Livestream-Kern sehr
direkt darüber unterhalten, dass ich einfach keinen Bock mehr habe. Ich schwöre dir, ich habe so viele How-To-Skripte rumliegen und Ideen rumliegen, aus denen ich noch mal 50 vielleicht nicht, aber noch mal 25 Videos draus machen könnte. Ich habe keinen Bock mehr. Und wenn ich mal wieder Bock habe, dann mache ich schon. Aber diesen Gedanken aus meinem Schädel rauskriegen, ich muss ein Video machen, sonst geht der YouTube-Kanal am Bach, aber Kim, leck mich, es interessiert mich nicht. Ich glaube, ich habe alles erreicht, was man als Mundart-YouTuber, Streamer, was weiß ich, in unserer Größenkategorie gibt es ja immer noch keinen, noch lang keinen. Ich weiß nicht, der einzige, der langsam ein bisschen dahergereiht ist, der Makrei, das ist einer aus Österreich, der streamt aber nur auf Twitch. Was heißt aber, ist eigentlich völlig wurscht. Aber selbst der, ich weiß gerade nicht, was der Viewer hat. Ist ja auch vollkommen wurscht, ich vergleiche mich nicht mit anderen. Ist mir wurscht. Da habe ich lang gebraucht, um das zu verinnerlichen. Jetzt scheiß mal drauf und denk nicht jeden Tag drüber nach, du sollst eigentlich irgendein Video machen, weil Und siehe da, der große Kern ist immer noch da. Heute waren über 1200, 1300 Leute im Peak, glaube ich, im Stream und das ohne Twitch. Das ist, glaube ich, eins der größten Zuschauerzahlen, die wir jemals hatten, abgesehen von, vom Landi und was war noch das zweite, wo wir über 2000 waren, weiß ich nicht mehr. Ist mir aber auch völlig wurscht. Ist mir völlig wurscht, es waren ganz spezielle Sachen, aber ja. Rusty Clown, guten Abend, mal wieder. Herr Rusty Clown, du bist reichlich zu spät. Bitte benutzen Sie die Rückspultaste und ich wünsche Ihnen viel Spaß beim Nachschauen. Danke für den Resub. Bockhop-Bürger, besser als gestellter Bürger. Ja, aber beim Ding, ich sage jetzt mal beim How-To, da gibt's nichts zum gestellt sein. In einem Kruzifix kann es sehr wohl gestellt sein. Und es interessiert mich halt einfach nicht mehr, ob es irgendein Vollmongo sei behinderten Weißwurst der quer ins Arschloch. Das interessiert mich einfach nicht. Das ist nicht mehr lustig. Das ist da zum 100.000. Mal. Dann schaut euch die TikTok-Spaß, die mir alle nachmachen und alle versuchen nicht zu sein. Da gibt's ein paar. Da wo es meist keinen Bugel läuft vor lauter Fremdschämen. Birger, hau die einer, war eigentlich die Fette von deiner... Was? Die... Lorenz, jetzt habe ich gelesen, mir war eigentlich die Fette von deiner Bürgerin. War gut. War kein kompletter Ausnahmezustand, aber war gut. Danke der Nachfrage. Wie vorhin im Toni geschrieben, bin schon seit dem Franziska-Video dabei. Basti, das ist ja auch völlig in Ordnung. Es braucht sich darin keiner streiten, wer länger dabei ist. Wer Bock auf das hat, was ich da mache, der ist ja immer noch da. Und das sind mehr als genug Leute. Mehr braucht kein Mensch. Und den Mundart-Streamer gibt es halt innerhalb von 5-6 Jahren immer noch nicht, der ansatzweise an diese Reichweite kratzt. Ich verstehe es sowieso nicht. Also warum fangen das nicht mehrere Leute an? Gibt es bei uns keine Gamer? Gibt es bei uns keine Leute, die einigermaßen lustig blätter herrennen und gern zocken und keine Ahnung? Gibt es das bei uns nicht? Ich weiß es nicht. Wie gesagt, was hat denn der Markreis so im Durchschnitt Zuschauer? Das würde mich mal interessieren. Ich meine, der rotzt jetzt seine Shorts und seine Kurzvideos und seine TikToks aus. Die haben natürlich tausende von Aufrufe. Die hab ich auch nicht. Das interessiert mich aber halt auch nicht. Das heißt aber, ich glaube, dass er auch nicht mehr wie 300-400 Euro auf Twitch hat. Das ist ja alles. Rusty Clown, hörst jetzt auf damit, pfui Teufel! Achtung, jetzt gibt's den Tinnitus. Rest in Peace, Mr. Headphone User. Jeder weiß, was jetzt kommt. Ihr habt's noch 3, 2, 1. Oh, selber schuld. Rusty Clown, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Bitte hört auf mit den riesenfetten Beträgen und dann zum Schmeißen ist schon gut. Dankeschön. Natürlich. Aber stop it! Get some help! Merci dir. Ich glaube, über mehrere sind geschammig im Dialekt zum Schwätzen. Das glaube ich nicht. Das glaube ich nicht. Glaube man als bayerische Gaming-Streamer einfach automatisch dich. Ich glaube man, gut, es ist. Bleibt da treu, ich habe nicht vor mir irgendwie, falls ich irgendwann mal den Eindruck machen sollte, dass ich mich hier verstelle, dann lasst es mich bitte wissen. Weil dann merke ich es entweder selber nicht oder keine Ahnung was. Es ist vielleicht, und das hört sich jetzt zu krass nach Eigenlob an, sage ich, aber es ist. Aber es ist halt leider Gottes so, wir haben im Stream einen Haufen Scheiß gemacht. Und das habe ich auch nicht von Anfang an gemacht, so. Sondern das hat man sich halt über die Jahre ausgedacht und so weiter. Und das, glaube ich, wird recht schwierig. Als Dialektstreamer irgendwas zu machen, was ich noch nicht gemacht habe und das in gut oder besser. Es hört sich jetzt unfassbar arrogant an, aber das ist, glaube ich, so.
Das heißt aber nicht, dass man es deswegen nicht probieren kann. Siehe jetzt zum Beispiel einen Flugsimulator-Stream, siehe einen Harry Potter-Stream, siehe den Star Wars-Stream, diese Geschichten. Das braucht unfassbar viel Vorbereitung und so weiter und das schüttelst du halt nicht einfach aus der Hand. Auch ich nicht, ja. Da bin ich lang gesessen bei manchen Dingen. Aber es hat halt einfach Spaß gemacht. Das sind neue Dinge, das wird ja wiederkommen, das garantiere ich euch, wenn sich die Möglichkeit natürlich ergibt. Wir werden sehen. Du hast halt ein Alleinstellungsmerkmal, das kann halt nicht jeder. Was hab ich für ein Alleinstellungsmerkmal? Mein Bart im Gesicht. Ich mache es einfach. Herr Sander! Da! Schon wieder. Merci für deinen Resub und 35 verdammte Monat. Ihr seid lauter geschubste, Herr Sander. Aber gut, zu blöd. Harry G. ist keine Konkurrenz für dich. Du, der Harry G. ist 25 mal so groß wie ich. Der Mann hat eine Serie auf Amazon. Da stinke ich nicht dran, aber ein Harry G. ist ja weder ein Gaming-Streamer und auch kein YouTuber. Ich weiß nicht, also, was ich ein Harry, der Mann ist Stand-Up-Comedian. Ich bin kein Stand-Up-Comedian. Der Dragoncry schreibt das Wichtigste. Das Allerwichtigste ist nicht lang. Ja, noch nicht einmal nachmachen. Ich darf sogar. Wir darften jetzt. Das ist jetzt schwierig zu sagen. Wir darften jetzt machen, wenn ich jetzt anfangen darf mit YouTube streamen oder sonst was. Ich habe halt jetzt das 5-6 Jahre lang gemacht und es hat einigermaßen gut funktioniert aus irgendwelchen Gründen. Deswegen bin ich natürlich jetzt voreingenommen, wie ich da anfangen darf. Aber wir darf das machen. Was mir nicht geschaut hat, war 2015 über ein halbes Jahr, teilweise 8 Stunden am Tag zu streamen vor 1 bis 3 Zuschauer. Da lernst du das Reden. Da ist das nichts Besonderes mehr. Du lernst mit der Technik umzugehen, du lernst einfach, das wird dann einfach, dir geht's halt in die Muscle Memory über so. Labern. Und das Allerschwierigste für neue Streamer ist, glaube ich, und das sagt man als Streamer, der 1000 Zuschauer hat oder 1200 oder noch mehr, sagt sie das einfach und über Jahre hinweg, du musst so da, als daten dir gerade 500 Leute zuschauen. Das ist das Allerwichtigste, ob du willst oder nicht. Und wenn du nicht willst, dann kann ich dir gleich schon sagen, wird keiner in deinem Stream hängen bleiben. Schnatter. Das ist das Allerwichtigste. Für 0 Leute streamen ist hart. Ist es auch. Es ist generell, ich sag's jetzt auch, wie es ist. Natürlich ist das ist eine andere Art von Arbeit. Das hat jetzt nichts mit Ziegelsteiner Stapeln auf der Baustelle zum Tor, das ist mir schon klar. Aber ein normaler Bürojob ist viel einfacher als 8 Stunden am Tag streamen. Kannst du mir erzählen, was du willst? Weil ich es nämlich lang nur selber gemacht habe. Beides. Weil in meinem Bürojob fange ich nicht Rot und Wasser schwitzen an. Vom umeinander blären und was weiß ich. Von meine Hochachtung an jedem Fulltime-Streamer, das ist nach wie vor der Grund, warum es ich nicht tue. Im Diablo-Stream im Juni haben wir es gesehen. Es geht 2-3 Tage geht das gut, weil ich halt so viel rede, weil ich gern laut rede und weil ich halt gern einfach nicht bloß, ich möchte der sein oder so. Oh, da haben wir jetzt was entdeckt. Oh, da muss ich da. Oh, ja, das ist nicht schlecht. Das ist für mich so, Alter, ja, das ist jetzt von meiner Büroarbeit nicht weit weg, das ist richtig. Aber im Diablo-Stream haben wir es gesehen. Red einmal 10, 12, 13 Stunden permanent, ununterbrochen. Ich schwöre dir, einen Tag bevor wir in Urlaub gefahren sind, ich hab nicht mehr schmatzen können. Ich hab glaube ich, ein Backel Ricola gefressen. Auf Malle. Bis ich am nächsten Tag wieder schmatzen hab können. Bürojobs sind halt einfach immer dasselbe. Routine, kennst selber. Du, irgendwie ist auch irgendwann das hier Routine. Natürlich fühlt sich das nicht bei mir nicht mehr so an, wie das vor 5 Jahren war. Natürlich, auf eine andere Art und Weise kann ich es immer noch nicht fassen, was da passiert ist. Aber das war damals was anderes als heute. Heute ist teilweise das Gegenteil. Da wenn nicht 500 Leute mindestens im Stream sind oder 800 oder jetzt zum Beispiel, wenn heute, ja, sagen wir es ganz ehrlich, wie es ist, wenn zum Beispiel heute, ich weiß, dass das ein besonderes Event ist, mittlerweile nach 5 Jahren, ich weiß, dass ihr da Bock drauf habt, ich hab auch Bock drauf, es ist sprichwörtlich meine Hassliebe. Wenn heute nicht über 1000 Leute da warten, dann wüsste ich, dass innerhalb von 2-3 Monaten jetzt die Abwesenheit von Twitch mich über relativ kurze Zeit wahrscheinlich den Kanal kosten wird. Gott sei Dank waren halt teilweise 13, 1400, 1200, irgendwas zwischen 12 und 1400 Leute da.
Das sagt mir, es funktioniert mit YouTube Only auch. Aber was mir auf Dauer wahrscheinlich einen Kanal kosten wird oder Zuschauer kosten wird oder was auch immer, glaube ich weiß ja auch nicht. Das sage ich doch auch schon seit 5 Jahren. Ist, wenn ich keine neuen Videos mehr mache. Und nur noch auf YouTube streamen, da wo man als Streamer einfach ganz extrem schlecht entdeckt wird von neuen Leuten. Und das ist irgendwann, da, wenn das Wachstum vorbei ist, geht es wohl oder übel über lange Zeit einfach nach unten. It is what it is. Ist noch bei wem der Streamweg, Eich Deppert, Goschen, Maximal, Stream... Was?! Stream ist down? Ich kann euch aber... Bei euch ist er noch da. Streamweg, Birger wo? Was ist bei mir ist nichts abgehakt. Bei mir geht noch. Das muss ich noch schauen. Was ist da los? Du, bei mir fällt nix. Hallo? Du bist noch da. Passt schon, kurzen Leck gehabt, hat noch gebuffert, Stream da, kurz okay. An den lieben Nachschau-Squad, ich weiß nicht, was da noch mit dem Video passiert in Szene. Bei mir, ich habe jetzt auch schon wieder Angst gehabt, dass ich mir gedacht habe, so, das ist halt irgendwie dumm. Leck der Stream, bumm, 100 Leute weg. Das ist einfach immer das Gleiche. So, ihr seid Ricky Boy, merci für den Zwickel. Bei dir ist halt das Klasse, dass Qualität größer Quantität. Drum du auch der einzige Streamer, den ich schaue. Das freut mich sehr. Ich kann natürlich auch nicht jedes Mal in jedem Stream so einen aufzicken wie im Flugsimulator oder wie bei Star Wars oder wie bei Harry Potter oder manchmal so ab und zu zwischendrin was, weil man nämlich sonst der Spaß an dem auch noch vergeht. Und ich wollte immer Streamer sein, viel mehr als YouTube-Video-Creator und schon gleich gar so ein Short-Spasti. Wobei das auch kommen wird kommen in der nächsten Zeit, wenn ich irgendwo eine schöne Stelle im Stream finde, schneide ich einen Short aus. Das ist mir wurscht. Ist keine Arbeit nicht. Sag ich dir, es ist einfach keine Arbeit nicht für ein paar Aufrufe und als kleinen Fanservice für Leute, die dabei waren, auch beim letzten mit der Souls-like-Erfahrung, einfach, dass es nochmal schön ist zum Anschauen und es hat Spaß gemacht, das Ding kurz zusammen zum Schnipseln fertig. Aber ich werde nicht mehr so schnell regelmäßig 2-mal im Monat ein How-To und ein Kruzifix ausscheißen. Das wird einfach nicht mehr passieren, brauchen wir uns nicht mehr reden. Der Wollerlook schreibt, du hast halt auch einen bestimmten Anspruch an dich selber. Wenn du mal im Durchschnitt ca. 600 Like gewohnt bist, dann halt, das sind halt 500 zu wenig. Da ist jetzt die Spanne, ist dort klar. Also ich fange erst an, mir Gedanken zu machen. Ich weiß, dass wir mir ungefähr im Schnitt immer zwischen 800 und 1200 Leute sind. Wenn das irgendwann einmal, ich sag jetzt mal, zwischen 800 und 1200 dauerhaft in der unteren Hälfte bleibt, nämlich unter 1000 Zuschauer, dann muss ich mir Gedanken machen. Und das war bis jetzt die ganze Zeit so, im Übrigen. Deswegen sage ich, Twitch merkt man gescheit. Das merkt man einfach gescheit. Da haben einfach 200-300 Leute, gut, die hocken jetzt auch da, teilweise auf YouTube, aber eben nicht alle. Das ist einfach extrem ärgerlich mit der Twitch-Scheiße. Timmy Boy, was? Das Problem ist halt auch, dass immer weniger Dialekt drin. Vor allem junge Leute. Oder es auch abgelernt, beziehungsweise bei mir in der Schule wurde es sogar verboten, da musst du jetzt Hochdeutsch reden. Das glaube ich ist nicht der Grund, dass es keine Dialekt-Streamer gibt. Ich habe keine Ahnung, warum es keinen gibt. Ich sag das, was ist. Stimme zwar zu, Dialekt gesprochen wird wahrscheinlich immer weniger, aber das ist nicht der Grund. Markal, die habe ich sagen, merci für den Resub. Was ist der Unterschied zwischen Akne und einem Priester? Akne wartet bis zur Pubertät, bis sie auf dein Gesicht kommt. Jetzt, wo wir nur noch auf YouTube sind, können doch der IC mit besserer Quali streamen, oder? Ja, aber deswegen wird der IC selber als Spui leider nicht besser. Der Micky schreibt, ich werde schauen, solange du streamst und solange du noch Bock hast. Du, ich hab Bock ohne Ende. Das habe ich schon ein paar Mal gesagt. Ein Streamen wird nicht langweilig. Weil es eben immer was anderes ist. Und weil ich mir halt, ich glaube schon, dass ich mir einigermaßen Mühe gebe. Natürlich gibt es die Abende, wo ich mir um 10 vor 8 die Dinge so, Gott, eigentlich habe ich überhaupt keinen Bock nicht. Und sobald ich den Stream starten Knopf drücke, ist das Gefühl, zack, weg. Das war noch nie anders. Das wird noch sehr lange so dahin gehen, sage ich dir, was ist. Aber es ist ja trotzdem irgendwie krass, wenn man überlegt, dass da 800 Leute beim Spielen zuschauen. Das ist richtig. Und jetzt sind 800 noch relativ wenig. Das ist das, was ich so krass finde. Kommt Rimworld oder Tavern Master mal wieder? Also Tavern Master, glaube ich, haben wir so gut wie durch. Rimworld eventuell ja.
Wenn wir mal einen Lückenfüller brauchen, why not? Der Max, der Quant bei dir, du bist auch schon so unfassbar lang dabei, wieder. Da du nicht die Arme in meinen obligatorischen Ohren, weil ich auch mal lustig sein wollte und keine Sau liest. Pure Enttäuschung! Kruzifix, wo? Dein Alleinstellungsmerkmal, furchtbar gleislig, bist du Chines. Aber dafür einen kleinen Bisi oder einen, weißt du, wie es gemeint ist? Nein, weiß ich nicht. Verstehe ich nicht. Keine Ahnung. Keinen blassen Dunst davon, was du schmeißt. Ich freue mich jetzt mal, wenn ich die hier zufällig sehr unhört ahoi. Mr. Filsen, das habe ich nicht gescheit lesen können, aber ich glaube, was gemeint ist. Sind ja nicht nur AAA-Games, auch immer mal was anderes anspielen. Das ist auch was, manchmal wünsche ich mir schon, Core-Game-Streamer zum sein. 5 Sekunden, was bedeutet das? Dass ich ein festes Spiel habe, das ich immer spiele. Aber ich glaube, das darf mir so schnell auf den Sack gehen, dass ich irgendwann durchdrehe. Darum bin ich ganz froh darüber, mich für den Variety-Streamer entschieden zu haben. Und da bin ich aber momentan in so einem Loch drin, wo ich merke, es ist schon manchmal kacke, wenn die Spiele ausgingen. Und nichts Neues kommt. Und vor allem, ich da nichts Neues sehe so. YouTube-Werbung hat gerade einen Stream gekillt. So viel dazu. Was? Ich hab die Werbung deaktiviert. Wir können das gerne mal wieder ausprobieren. Sollen wir mal wieder ausprobieren? Wie schaut's aus? Sollen wir mal wieder wer Werbung? Das ist sowieso schon, die haben wir eh schon am Fertigschmerzen. Wir reden jetzt über Folgendes. Was haben wir da? Stream-Schlüssel, blablabli, ne, das ist nicht, das ist. So, Stream beenden. Was haben wir da? Highlight-Video erstellen, Anzeige einfügen. So, ab jetzt, wer während dem Stream jetzt eine Werbung kriegt, haut mir ganz viel X in den Chat hinein. 3, 2, 1, klick. Jetzt bin ich gespannt. Nö, nix, schreibt einer. Nope, nix. Ich hab keine. Nix. Danke, Adblocker Plus, nix. Okay, nö, keine Werbung. Keine Werbung. Keine Werbung für BIP, nix, nö, no, nix, nix. Ich bin sehr stolz auf meine Community. Ich bin's. Rank Rights, ich hätte gerade. Achtung, Plot Twist. Während die anderen Seppen FIFA Pack Opening machen, bin ich froh, dass noch einen so einen engagierten Streamer wie dir. Es gibt mehrere wie mich. Ich bin nicht allein. Aber leider Gott, da hast du merci erstmal für den Fünfer. Ich bin nicht allein, aber du hast schon recht, meistens sind es die richtig Großen, die genauso einen Scheiß machen, wo eigentlich verboten gehen. So, jetzt seid bei sowas. Ich bin sehr stolz auf meine Community. Und weißt du warum? Ich hab gerade gar nicht auf den Werbebutton geklickt. Ich wollte einfach nur schauen, ob irgendwelche Leute sind, die aus Fleiß lauter X schreiben. Wie zum Beispiel der Filsen. Ciao, Filsen. War jetzt bis jetzt gerade, war kein einziger nicht dabei. Kein einziger. Und keiner hat mich angelungen. Der Filsen muss mich angelungen haben, es gibt's nicht anders. So, aber jetzt druck mal. Jetzt bin ich gespannt. Ich druck jetzt wirklich. Pass auf, jetzt wäre... Da! YouTube, das ist halt auch so krass, wie YouTube auf diese Werbung geiert. Das wird jetzt dann richtig unangenehm und da kommen wir jetzt gleich dazu, wenn die Werbepause vorbei ist. Jetzt wäre ein guter Zeitpunkt, Anzeigen einzufügen. Je mehr Zuschauer die Anzeigen ansehen, desto mehr verdienst du als Creator damit. Versuch es einfach mal. Hinterfotzigen Wichser. Klick. Jetzt habe ich wirklich geklickt. Also wer jetzt eine Werbung gekriegt hat, klickt es ruhig weg, das interessiert mich nicht. Bitte ein paar X einfach in einer Zeile in den Chat hinein. Da sehe ich jetzt schon wieder ein paar, die schreiben, der Hanuta und die Breitis zum Beispiel, die schreiben X, die haben beide eine Mitgliedschaft. Das ist was, das ärgert mich zu Tode bei YouTube, dann soll halt wenigstens in dem Kanal, wo es Mitglied sind, keine Werbung laufen. Das ist einfach, das ist was, dann sollen sie die Mitgliedschaft bei dem Kanal meinetwegen ab 7,99 € oder so, dass keine Werbung mehr kommt. Aber jetzt ja, bei einigen ist nix und bei einigen ist er X. So. Wunderschön. Stream kurz gelegt, dann einfach weiter. Prime Legend, YouTube Premium. Du, aber keiner braucht sich übrigens mehr rechtfertigen, dass er YouTube Premium benutzt. Das ist mittlerweile einfach ganz normal. Vor 2-3 Jahren habe ich mich noch drüber lustig gemacht. Mittlerweile denke ich mir so, du, ich habe schon für Gressen, ganz ehrlich, wir haben Netflix gekündigt. Und da muss ich ganz ehrlich sagen, gebe ich lieber die 11 € oder 12 € für YouTube aus,
weil die Scheiße auf Netflix keine alte Sau mehr da bockt. Keine Sau, da bockt's. 2 mit 20 Sekunden ohne Skippen, das ist halt hart. Und Mr. GSI Champ, mir ist jetzt ganz furchtbar wichtig. Das sehen halt wieder bloß die wenigsten, aber es hilft ja eh nicht. Dann wird man öfter drüber reden. Ich kann nicht beeinflussen, welche Werbung ihr kriegt. Natürlich kann ich schon generell sagen, was für eine Art von Werbung das ich schalten möchte. Pre-Rolls, Mid-Rolls, Displayanzeigen rechts und unterm Video und so weiter. Und natürlich aktiviere ich da alles, weil ich ein Vollidiot war. So, was aber der Einzelne von euch für eine Werbung da hingeschaltet kriegt, einmal zum Überspringen, 2 hintereinander ohne Überspringen, wie der GSI Champ zum Beispiel, 2 mit 20 Sekunden, manchmal sogar 5 oder was weiß ich, was da alles gibt. Vor dem Stream, während dem Stream versuche ich immer, versprochen, das haben wir einmal ausprobiert, das ist unerträglich, das macht das ganze Streamerlebnis kaputt. Während dem Stream, Livestream, wird es keine Werbung geben. Niemals. Das ist deaktiviert. Beziehungsweise ich kann es noch nicht damit deaktivieren. Es ist auf manuelle Werbung einfügen gestellt. Das heißt, ich muss drucken. Was ich halt nicht tue. Ich habe keine Zeit zum Drucken. Ich muss, keine Ahnung, bin zum Computerspielen gekommen und nicht zum auf den Werbeknopf drucken. Und darum wird es das nicht geben. So, jetzt wird es allerdings sehr interessant ab 1. Oktober. Warum? Xerfalon! Was ist da los? Ich hoffe jetzt sehr, du hast nicht das so verstanden, dass man als Mitglied keine Werbung mehr kriegt. Das ist nämlich leider nicht so. Ich hätte das gern so. Herr Xerfalon, falls ich Sie da in eine Trap gelockt habe, dann war das keine Absicht. Welcome to the squad. Danke für die Mitgliedschaft. So, 1. Oktober. Haben alle Creator eine E-Mail von YouTube bekommen. Ab 1. Oktober, vielleicht finde ich es nochmal. Lesen wir es uns miteinander durch. Bling, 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 bling. Bling, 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 bling. Oh Gott, ich hab's nicht im Papierkorb schon mal. Jetzt warte mal. Stream-Übersicht bereit. Interessiert das überhaupt jemanden? Jetzt, ihr wisst, ich rede eigentlich immer extremst offen und ehrlich über diese Dinge, bloß nicht über genaue Beträge, weil das einfach keinen was sagen und dann wird nur viel mehr gelabert. Interessiert das irgendjemanden? Weil bevor ihr mir jetzt da das Maulfuselig labert, weiß ich eh, was es ist. Ich glaube bloß auch, dass ich es nicht mehr finde. Schauen wir mal, suchen. YouTube. Schauen wir mal. Ihre 1 und 1 Rechnung. Warum kommt denn das mit 1 und 1, wenn ich nach YouTube suche? Alter? YouTube Creator. Ja, jetzt passen wir auf. Monatliches Update zu Änderungen an den YouTube-Richtlinien. Dein Creator Monthly Newsletter. Monatliches Update, Änderungen. Monatlicher Glückwunsch. Du darfst am YouTube-Partnerprogramm teilnehmen. Ja, herzlichen Glückwunsch. Wann ist denn die E-Mail? Alter? Von 2016. Das ist behindert. Ach, das war für die Spätwirtschaft. Na, dann scheiße, dann finde ich dieses Scheiß. Dann finde ich. Jetzt warte, das müssen wir finden. YouTube, Änderungen, Werbung, Oktober 2023. Aktualisierung zu YouTube-Anzeigen, März 2023. Jetzt warte mal. Google Support, diese Änderungen erwarten uns. Alle YouTubes-Ads, massive Änderungen. Jetzt warte mal. Dann lesen wir es halt so vor. Von vielen gefürchtet, aber von YouTube-Expertin Miriam gefeiert. Die Änderungen, die uns bei YouTube-Anzeigen erwarten und warum Miriam sich schon darauf freut. Wer ist Miriam? Und warum kriege ich da schon wieder ein Newsletter hergeschissen? Sie fix! So, jetzt pass auf. Eigentlich kann man das ja. Warte mal, ich hab da extra was vorbereitet. Jetzt pass mir auf. Also direkt jetzt nicht zu dem Thema, aber jetzt warte mal. Dann machen wir es so. Achtung, wer ist denn da schon wieder? Aslagon! Schluss jetzt nicht Mitgliedschaften einscheißen. Es gibt trotzdem Werbung bei mir im Kanal, wenn ihr Mitglied werdet. Ich wünsche mir das nur von YouTube, dass das so wäre. Kauft euch lieber YouTube Premium, Alter. Aslagon und Xeraflon. Jetzt doch zusammen, Alter. Das ist doch schon wieder total gelungen. Merci für die Mitgliedschaften, Alter. Und ab in den Chat habe ich die Asla und habe ich die Xera. So, jetzt machen wir folgendes. Achtung. YouTube-Video, machen wir so. Jetzt bei so Wort. Da bin ich, jawohl. Was ist denn eigentlich das da? Ach, das ist mein Pip. Also, Achtung, wir kommen jetzt mittlerweile da mal auf die Schnelle. Es gibt da bloß einen Inkognito-Tab. Also, wenn da irgendwas vorgeschlagen wird, dann hat das nichts mit meinem YouTube-Account. Da ist schon wieder ein Nocker, dem im Arsch unten beim Tauchen. Ist ja mir wurscht. Du akzeptieren und jetzt pass auf. Das können wir eigentlich auch so machen. Google die. Alle ablehnen. Und dann machen wir da der Schlagerspaß Andy Borg. Jetzt pass auf. YouTube
Werbung, Änderung, Oktober 2023. Nicht, dass ihr meint, ich verzeihe da über irgendeinen in den Haaren herbeigezogenen Scheißdreck. Das ändert sich im Oktober 2023. Neuigkeiten, Gesetze und ist es smart, diese Änderungen erwarten uns alle. Wir können uns auch ein Video schauen, mir wurscht. YouTube-Störung, aktuelle Probleme, Länder mit dem höchsten Anteil an Traffic. Probieren wir es doch einmal mit was probieren wir es denn mit dem da? Wir sind bei Hook24, weil der Versicherung wie Pizza bestellen geht. Ja, was natürlich ein bisschen ärgerlich ist, dass wir uns jetzt YouTube Werbung anschauen müssen, das ist böse. Meine Augen, ja, ich weiß schon, Entschuldigung, es war Flashbang. Ja, ich hab schon gesehen. Ja, kann ich dieses Video im Anschluss so, jetzt passt so. Also auch dich im Oktober 2023. Was sich nun ändert, welche... Achtung, bevor wir wieder irgendeinen Strike kassieren. Mr. Finanznerd, vielen Dank. Please, lass mich auf dein Video reacten. Was heißt reacten? Ich darf meiner Community gerne nahebringen, was sich ab Oktober ändert. Video dauert 7 Minuten, das machen wir jetzt schnell. Los geht's. Like da lassen, außer es ist ein Bullshit-Video, dann nicht. Welche Auswirkungen das hat und auf was wir uns alle nun einstellen müssen im Oktober, zeige ich dir kurz und kompakt in diesem Video. 7 Minuten ist in Ordnung. Ich werde nicht recht viel dazu sagen, aber ich weiß, dass es ist. Herzlich willkommen auf unserem Kanal. Mein Name ist Simon, ich bin der Finanznerd und heute geht es um wichtige Änderungen, die uns alle im Monat Oktober 2023 erwarten. Das hast du schon einmal gesagt, Finanznerd, leck mich. Nun auf 0 Cent gesenkt. Verdammt, Alter, das ist, glaube ich, das falsche Video. Das ist das falsche Video. Wo haben wir jetzt den behinderten Dings hier da? Das genialen YouTube-Updates kommen noch. Diese genialen YouTube-Updates kommen noch 2023. Was ist denn da? YouTube-Störung, Werbung, Anpassung, Oktober. Im Oktober werden an der Google Ads-Richtlinie YouTube entfernt einige Werbeeinstellungen. Ah. Ist das? Ja, komm, leck mich. Das kann's sein. Oh Gott, das ist so hell! Mein Gott, weißt du was? Ich erklär's einfach so. Weißt du was? Ich erklär's einfach so, weil die Leute offensichtlich zu behindert sind. Schau dir mal die Seiten, Alter. Ich möchte jetzt dazu sagen, ich bin Mediengestalter, ich kann Internetseiten machen und es ist eine absolute scheißbehinderte Vollkatastrophe. Ich komme auf diese Seiten und krieg instant Augenkrebs. Werbung, Rechtswerbung, da eine ganze Listenwerbung, dann irgendwo, YouTube entfernt, bla, Riesenlogo, irgendwo, da dazwischen irgendeine Scheiße, da was ist das? Wer macht, warum mache ich das? Scheiß behinderte Dreckskacke! Nix kannst irgendwo anständig lesen! Ich kotze! Aber Hauptsache YouTube stuft diesen Scheißdrecksartikel als irgendwie wertvoll ein und zeigt man auf Platz 2. Herzlichen Glückwunsch, Google. Gerade, dass ich mit Gewalt nichts finde zu einer Drecksregelung. So, folgendes. Ich finde die E-Mail nicht mehr, ist mir jetzt wurscht. Ab 1. Oktober ändert YouTube für Creator. So verkaufen sie es uns. Haben wir alle eine E-Mail bekommen. Ich weiß nicht, ob jeder, der einen YouTube-Kanal wahrscheinlich hat mit ein paar Abonnenten und halbwegs aktiv ist. Okay? So. Und da steht drin, wir bringen die Änderungen am 1. Oktober und vereinfachen die Optionen der Monetarisierung deiner Videos. Das hört sich erst einmal gut an. So, ja, okay, geil, ja, kann ich dann einfach sagen, weniger Werbung, Mittelfeldwerbung, viel Werbung, keine Ahnung, kann ich es einfach selber platzieren endlich einmal oder was weiß ich. Nein! Sie entfernen sämtliche Optionen, was für eine Werbung, wann die Werbung und wahrscheinlich sogar ob überhaupt Werbung. Heißt, sie verkaufen es uns im Text so, hey Mr. Creator, wir wollen dein YouTube-Erlebnis so toll machen wie möglich, damit du noch mehr Geld damit verdienen kannst. Das ist mir schon klar, dass dann normaler jeder Creator, auch ich, da die ja liegen, da hat sich ja jeder gefreien, damit wir erst einmal ein bisschen, da kannst du ein bisschen mehr Geld verdienen. Ja, aber ja! Ihr auch, Mr. YouTube, und um das geht's und nicht, ob ich mehr Geld krieg. Also halt die Schnauze. Und ich weiß ganz genau, was passieren wird. Kann ich das auf die Schnelle herzagen? Nein, kann ich nicht. Wenn in einem Stream, beim ganz konkretes Beispiel hier, da könnt ihr mal drauf aufpassen, vielleicht postet ihr das morgen ins Discord ein, weil das dauert über einen Tag, bis das gesetzt ist. Wenn YouTube automatisch Werbepausen einfügt, was es bei mir in die Streams tut, wenn es zu einem Video geworden ist.
dann ist da sprichwörtlich in einem 2,5-3 Stunden Stream zwischen 2 und 5 Minuten 2 und 5 Minuten ein Werbeblock drin. Und wenn du den ersten skippst, dann rutschst du automatisch in den nächsten. Und wenn du den nächsten wieder skippst, rutschst du automatisch in den nächsten. Darum ist mein Tipp, das funktioniert nicht immer, aber es funktioniert manchmal oder öfter, als es nicht funktioniert. Schaut euch den Werbeblock komplett an, ohne zum Überspringen. YouTube speichert bei deinem Account, wie viele Sekunden Werbung du geschaut hast. Und dann, wenn theoretisch bei Minute 10 noch mehr Werbeblock kommen würde, ist die Wahrscheinlichkeit her, dass der dir gar nicht einblendet wird. Das heißt, die Werbung wird weniger lästig, je mehr du anschaust. Ja genau, wirst du sprengen, Scheiß, es ist tatsächlich so. Wer Werbung schaut, schaut weniger Werbung. Ja! Und wenn du das wegskippst, kommst du beim nächsten Mal wieder und das Empfinden, oh Gott, das wird immer nerviger und nerviger. Ich raste jetzt gleich aus! Und dann geht man aus dem Video raus, ist viel her. Aber ich weiß, ich erwische mich doch genauso. Ich bin doch genau dasselbe. Ich mag das jetzt nicht durchschauen, blub und gehe dann aus dem Video raus. Und irgendwann, weil ich halt sehr viel auf dem Fernsehen schaue, sehr viel, fast nur YouTube auf dem Fernsehen schaue, vor allem zum Einschlafen, kaufe ich mir Premium. So wie das ist. Darum. Das war jetzt nicht, damit ich nur mehr Geld verdiene. Es interessiert mich ein Scheiß von der Werbung an einem Dialekt-YouTuber. Bleibt nicht frei hängen. Braucht man nicht schmerzen. Das ist nicht recht relevant. Ich sag natürlich, hey, wenn sich das alles ändert ab 1. Oktober, dass es relevant ist, dann merci, oder? Dann kann ich wenigstens nicht mehr was dafür. Aber gut. Der GSI-Jam schreibt, ich habe immer alle 10 Minuten Werbung beim Nachschauen. Das geht sich ja hin und ich garantiere dir, egal welcher Stream, vor allem jetzt die in den letzten 2-3 Monaten, da ist alle 2-3 Minuten ein Werbeblock drin. Und nicht bloß alle 10 Minuten. Hab bis auf die zweite keine Werbung gehabt. Während dem Stream kommt auch keine Werbung. Jetzt muss ich das damit zuhören, weil die Seiten blinkt mich, dass man das Augenlicht aus der Fresse rausbringt. Was kostet denn eigentlich YouTube Premium? 11,99 € im Monat. Wenn es das jährlich kauft, ich habe es mittlerweile jährlich gekauft, da kostet es dann glaube ich 100 oder 120 € im Jahr, also dann quasi ein 10er im Monat. Und da habe ich einen 10er im Monat, habe ich schon öfter für einen größeren Scheißdreck ausgegeben, als Apps, wo ich glaube, ich habe sogar, jetzt pass mir auf, man kann sogar am Handy, pass mir auf, ich weiß, ich habe nicht mal kein Handy, aber ich habe da einen YouTube-Account drauf, weil es so einzig ist, für was ich es habe. Jetzt pass mir auf, man kann teilen, nichts teilen, gib mir mein Konto ein. Ja, Konto, Inkognito-Modus, nein, Käufe und Mitgliedschaften. Premium, Ende der Mitgliedschaft am 27.09. habe ich mir das ist noch gar nicht lang her, das war von, weiß ich nicht wann, das habe ich mir doch nicht vor 5 Tagen erst gekauft, bin ich behindert. Man kann irgendwo schauen, wie viel das man schon geschaut hat. Jetzt passen wir auf. Wiedergabezeit der mit Daten auf YouTube. Wieso sagen die das nicht mehr? Irgendwo hat man schauen können, wie viele Minuten Videos, dass man mit Premium schon geschaut hat. Wie viel Werbung, dass man sich da schon erspart hat und lauter so ein Kack. Aber das ist offensichtlich, ist das nicht mehr. Da, meine Premium-Vorteile. Jetzt pass auf. Videos. Oh, und ich hab Premium jetzt, glaube ich, seit knapp über einem Jahr irgendwann. Also pass auf. Premium-Vorteile, von denen du bisher profitiert hast. Videos ohne Werbeanzeigen. 3840 Stunden. Nicht Stück, Stunden. Okay. Hintergrundwiedergabe, da habe ich 20 Stunden. Wo die herkommt, weiß ich nicht. Das ist, dass man Videos im abgeschalteten Mode, wahrscheinlich beim Fliegen. So, das ist, wenn wir in Urlaub geflogen sind, da habe ich das Handy aus und höre mir was an, ansonsten nicht. Auf YouTube Music angehört, 0. Offline angesehene Videos, 98. Das Spider-Dennis, bei dem steht 14,99 €, das kann nicht sein. Ich kann jetzt nicht nachschauen, weil es bei mir nicht steht. Ich mag jetzt da übrigens, ich mag keine Werbung für YouTube Premium machen, ja. Das muss... Der Herr Mach, wo ist das? Pass auf, du gehst in die YouTube-App, ganz zurück auf die Startseite, bis rechts oben dein Kanalsymbol ist, dann klickst du auf das Kanalsymbol, dann geht das ganze Menü auf. Habe ich da irgendwas, was angeht? Nein. Da, bis du in diesem Modus da drin bist und dann ist da ein roter Punkt, wo es heißt, deine Premium-Vorteile und dann kommt da so eine Liste. 3840 Stunden. Der Nico Sander, bei mir sind es 5460 Stunden. Not bad, Alter.
Das sind fast 160 Tage. Tja, das heißt quasi, in den 1,5 Jahren, wo YouTube Premium habe ich ein Drittel davon YouTube geschaut. Herzlichen Glückwunsch. 3440 Stunden ohne Werbung, 1790 im Hintergrund. Und dann hörst du sehr viele Podcasts, vielleicht dann auch viele von meinen Streams vielleicht dabei. Du hast auf ein Jahr 160 Tage Videos geschaut. Ich kann nicht nachschauen, seit wann ich ihn hab. Doch, da oben steht's! 27. Oktober 2022. Dann hab ich's noch nicht einmal ein Jahr. Herzlichen Glückwunsch, Kinder. Ja, wie gesagt, bei mir läuft YouTube von in der Früh bis auf die Nacht. Nebenbei auf Monitor 2 und wenn ich ins Bett gehe, am Fernsehen. Ununterbrochen. Es läuft immer irgendwas. Der Lobner schreibt, bei mir sind es 7800 Stunden. Das Biden ist, das darf jetzt als Familienangebot sein um 14,99 €, soweit ich weiß. Der Schmidt hat eventuell recht. Es gibt auch einen Familienaccount. Da können dann, glaube ich, bis zu 3 oder 5 oder keine Ahnung, 3 bis 5 Accounts gleichzeitig in das Premium ein. Darum teilt euch ein. Teilt euch untereinander ein. Ja, Premium-Sharing. Los! Und es kann natürlich sein, dass die Preise in der Schweiz und in Österreich unterschiedlich sind. Dann nehmt euch ein VPN, geht's in Türkei, kostet 1,29 €. Richtig gehört, 1,29 €. Wie das technisch genau hier halt, kann ich da nicht sagen. Ich hab's auch probiert, ich hab's nicht gescheit zusammengebracht und dann habe ich mir gedacht, ja, Alter, setze ich wieder Steuer ab, leck mir Marsch. Aber was schaust du da immer so, Birger? Ich schaue hauptsächlich englische Videos, ich schaue viel über Gaming, sehr viel über Gaming, meinungsbildende Content Creator über verschiedene Spiele, verschiedene Genres, Spieletests. Was schaue ich sonst so? Schauen wir halt einfach mal, was ich in meiner Vorschlagsliste drin habe. Was habe ich denn als Vorschlag drin? Ein Asmongold schaue ich viel. Dann habe ich ein Scary Comp ausgesucht für heute. Jetzt werden mir wieder so Horrorvideos vorgeschlagen. Da wollte ich eigentlich heute noch welche schauen mit euch, aber jetzt ist halt schon wieder 11. Dann ein Ofenkäse natürlich. Dann habe ich die Speziewirtschaft drin. Dann habe ich momentan Achse Ost-West drin. Dann habe ich viel über Filme. Sehr viel über Filme und Serien. Hauptsächlich habe ich über Filme, also so typische Meinungstypen und Filmkritiker. Hauptsächlich auf Englisch, eigentlich nur auf Englisch. Was haben wir noch? Ink Ribbon, Survival Horror, Hidden Gems, so einfach Allgemeines über Spiele von früher. Dann habe ich da Better Than Paint, Using Pen, Pastels on Terrain. Dann habe ich viel über so Warhammer-Zeug drin. GameStar habe ich drin. Wenn du sobald GameStar ein neues Video aufklickt, klick automatisch, lass laufen, passt schon. Alles Mögliche. Alles Mögliche. Aber hauptsächlich Thema Gaming, Filme, Popkultur, Konsolen, Spiele. Momentan auch ein bisschen etwas Politisches. Mehr sage ich da jetzt nicht. Ja, das ist so, aber der Hauptteil ist einfach Gaming und Filme. Filme, Serien, Gaming. John Wick, Serie auf Amazon. Na, das wird nichts, das kann ich dir gleich schon sagen. Freya schreibt, Ofenkäse, ne? Richtig. Ofenkäse, ne? Bei mir sind es einfach 15,99 €. Hey Jäger, wo bist du her? Bist du Schweizer oder Österreicher oder bist du bei uns in Deutschland? Der Halotaso weiß, wer Axost West ist. Der gute Feros. Kriegt von mir auch ein Herzal, sag ich dir, wie es ist. Zwar eiskalt. Der Typ hat Eier aus. Wenn Kruppstahl, weiß ich nicht, wenn Titan Kruppstahl schmieden darf und das darf dann eine Edellegierung aus, wie heißt denn Captain America sein Schädelmaterial rundherum kriegen, der Mann hat die Eier dazu. Er ist aus Landshut. Bei dir steht eiskalt 15,99 €. Pass mir auf, jetzt gehe ich mal schnell mit dem Inkognito-Tab da rein. Nicht, dass die Preise angekommen haben, keine Ahnung. youtube.de Schauen wir mal. Das war nix. youtube.com Speziwirtschaft. Ich habe eine neue TikTok-Challenge. Wieso schreibt mir da schon wieder irgendjemand an? Kruzifix da. Ja gut, ich muss mich halt da mit dem Inkognito, ich muss halt immer angemeldet sein, ich kann nicht. Wobei, ich habe noch einen anderen Google-Account, jetzt warte mal, anderer Google-Account, schauen wir halt mit dem. youtube.com, es darf mich jetzt nämlich auch interessieren, was Premium kosten würde. Konto wechseln, Käufe Mitgliedschaften, Premium 1 Monat, mehr erfahren, na, bei mir kostet 11,99 €. Das macht überhaupt keinen Sinn. 15,99 € Einzelpreis und Familie 22,99 €. Bitte mal dahinter schreiben, wo ihr her seid.
Und jetzt habe ich eine Vermutung, Alter, und wenn das jetzt stimmt, Alter, dann habe ich endlich recht. Und du schreibst mir nur das Gerät dazu, die Marke deines Gerätes, mit dem du gerade surfst. Und wenn jetzt bei dir aus Landshut iPhone kommt, dann habe ich eine richtig geile Nachricht für dich. Schaust dann Ofi eigentlich regelmäßig nimmer. Schon eine Zeitl nimmer, ist immer dasselbe Scheiß. Der schlacht's auch bloß aus. Labert über andere Hater, die mit ihrem Geld machen, aber das Einzige, was er macht, ist Geld machen. Oh, leck. Da schreibt jemand Apple iPhone 1599. Jetzt wird's interessant. Jetzt wird's interessant, Kinder. Oh, leck. Alter, wenn wirklich. Geh halt doch dein Maul. Okay. Gut, dass ihr euch ein iPhone gekauft habt. Bin ich richtig stolz auf euch, weil offensichtlich kann man die iPhone, fühlt sich nicht schon wieder persönlich angegriffen. Ich habe euch mehrmals gewarnt, kann man euch iPhone-Idioten mehr Geld aus der Tasche ziehen als die anderen. Auf dem iPhone kostet YouTube Premium 15,99 € und auf dem PC und auf jedem normalen Android oder sonst irgendeinem Handy kostet es 11,99 €. Das soll halt eigentlich alles sagen, Leute. Warum gibt irgendjemand auf dem Planeten dieser scheiß verhurten Drecksfirma noch Geld? Ich kann euch nicht verstehen. Ich kann euch nicht verstehen, Alter. Ich kann euch nicht verstehen. Und ein bisschen lachen muss ich auch. Ja, warum zahle ich 15,99 € für YouTube Premium? Weil du iPhone hast. Du hast das Geld offensichtlich. Ah, leck mir mal. Das ist krass. Am Mac sind es auch 11,99 €. Okay. Und dann ist es nur das iPhone. Ja. Ich sage jetzt auch einmal, die breite Masse hat eher ein iPhone als ein scheiß Mac daheim stehen. Wer kauft sich freiwillig einen Mac, Alter? Die dann Kaffee Latte daneben stehen haben und die 15. Dating-App beim Meyerbig drin programmieren wollen. Ja, wieso geht das nicht? Ja, weiß ich nicht, keine Ahnung. Ja, nichts Neues, darum hat meine Frau das Familienabo abgeschlossen mit dem Android. Also, das hat genug lustig gemacht, wer ein iPhone hat. Ja, nicht übers iPhone natürlich das Ding buchen, ist ja klar. Du gehst bitteschön, gehst mit irgendeinem PC, bei einem Spezi, sonst irgendwas, mit dem Android-Handy ein oder mit dem PC oder sonst was und zahlst bitte nur 11,99 €, wenn du das überhaupt zahlen möchtest. Nochmal, ich möchte keine Werbung für YouTube Premium machen, da habe ich nichts davon. Es ist bloß, ich mach's ja auch so. Stefan! Naja, da YouTube ja in Irland sitzt, kommt noch eine Steuer dazu. Der Familienaccount kostet offiziell 17,99 €, abbucht werden 19,21 €. Nein, jetzt glaube ich, kommen wir ein wenig in Schmane. Für die Mitgliedschaft beim Bürger werden auch 6,21 € abbucht. Was? Alles über den PC abbucht. Überall beim iPhone kommt es darauf an, ob über YouTube oder App Store Abo. Das ist bei mir nicht so. Die können ja dir nicht einfach. Die können ja dir nicht einfach 1,21 € mehr abbuchen. Wenn dort steht, es kostet bei mir die Mitgliedschaft 5 € oder 4,99 € und ich kriege jeden Monat eine Rechnung von Google. Per PayPal. Es kostet genau 11,99 €. Nicht nur irgendeine willkürliche Lustigkeitssteuer obendrauf oder sonst was. Nichts davon. Das ist übrigens auch rechtswidrig, wenn die da hinschreiben, es kostet 4,99 € und dann buchen sie das 6,21 € ab. Das ist, glaube ich, ein bisschen ein Käse, Herr Stefan. Da haben sie einen Fehler gemacht. Das liegt nicht an YouTube. Vor allem, was warten das auch für eine komische Steuer? Was haben denn von 18 € auf 19,21 €? Was ist denn das für Steuer? Das sind doch auch keine 20% nicht. Das macht keinen Sinn! Das sind immer noch recht. iPhone 2,50 € im Monat, VPN. Da sage ich nichts. Wer das technisch hinkriegt, passt. Dem sage ich, du kannst ein iPhone brauchen, weil du weißt, was man damit anstellen kann. Schmitti, die 4 € für iPhone-User, RIP. Schmitti, merci. Ihr Vollidioten, sollt es nicht mir geben, sondern... Was, der Bier vor mir schreibt, Sony-Handy 6,99 €. Hä? 5,99 € kostet mein Bier, aber... Sag mal, möchtet ihr mir jetzt alle bloß noch verarschen? 4,99 € muss das Abo kosten. Was weiß ich, was ihr da wieder für einen Kass beieinander habt? Lass mich luren. Das gibt's alles nicht. Was ist denn jetzt wieder alles beim Teufel? Ja, mittlerweile 4,99 € muss die Mitgliedschaft kosten. Kann sein, dass am Apple Dreck wieder mehr kostet.
Deswegen habe aber ich nicht mehr davon. Der Filzen schreibt, wo gibt's einen Pulli? Weißt du, was den gibt? Bei so 8. Ausrufezeichen. Merch schreibst du da in den Chat hinein. Und dann müsste sich mein Bot hoffentlich bequemen, dass er dann einen Link einscheißt. Also 4,99 € soll jetzt eigentlich kosten. Ansonsten ist es genau das gleiche wie mit der YouTube Premium. Übers iPhone kann ich mir sehr gut vorstellen, dass das Ding 5,99 € kostet. Kann ich mir gut vorstellen. Sag ich dir, was es ist. Und es geht grundsätzlich, ist der größte Unterschied höchstwahrscheinlich, ob du mit einem normalen PC, mit einem Windows-Rechner, da ist Marken egal, ob das ein Dell ist oder völlig wurscht. Es gibt so gesehen da eigentlich keine Marke, wenn dein PC aus 28 verschiedenen Teilen zusammengebaut ist oder ob es halt ein Mac ist. Na? Ob du mit dem wie heißt das scheiß Betriebssystem? Apple OS, iOS, keine Ahnung, oder mit Windows umeinander tust. Und am Handy ist genau das gleiche, entweder eben über Android oder über iPhone. Und es gibt schon lange die Gerüchte, dass Apple einfach für iPhone-User mehr verlangt. Ganz fucking einfach. Ist auch auf Internetseiten nicht recht schwierig rauszufinden, wer mit einem Apple-Teil daherkommt und dann passe ich in meinem Online-Shop am Preis 10% her an. Sag ich dir, was ist? Weil er ganz genau weiß, ihr habt das Geld und ihr schaut nicht so aufs Geld. Ich mache das nicht bei mir im Shop, das wird mir zu blöd, aber es wäre technisch möglich. Und genau das ist, und so ist Apple die reichste Firma der Welt und größte Firma der Welt geworden, ganz einfach. Weil es genügend Leute gibt, denen das offensichtlich wurscht ist oder die zu blöd sind. Ich kann es nicht verstehen, ich kann es nicht verstehen. Auch Flüge und Hotelbuchungen sind bei Apple teurer, genau, das ist zum Beispiel ein schönes Beispiel, was dann, wenn du mit dem iPhone drauf schaust, kostet das Hotel ein Tausender und wenn du mit dem Android-Handy drauf schaust, kostet das Hotel 800 €. Sitzen jetzt wieder genügend daheim, die sagen, ja, du Aluhut-Trottel, laber du deinen Scheiß. Ey, aber wie so oft, was weiß ich schon. Naja, sag ich nicht, jetzt ist es 10 nach 11, wo hätte man jetzt eine Stunde spenden können. Nein, hätte man nicht! Hätte ich ins Wasser geschwitzt, Kruzifix und kein Mensch geschlafen. Nehmt es auf alle Fälle nicht mir übel, wenn jetzt dann ein Haufen Werbung kommt. Ich kann nichts mehr dagegen tun. Ich kann gar nichts mehr dagegen tun. Ich wünsche euch eine schöne gute Nacht. Vielen Dank für die ganzen Informationen aus dem Chat. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Gott sei Dank ist der Horror Oktober da. Wir sehen uns am Micker mit From the Darkness. Da bin ich gespannt, was das wird. Ich bereue es jetzt schon wieder ein bisschen, muss ich ganz ehrlich sagen. Der Schmiedi da, wir vergleichen tatsächlich immer Geräte vom Buchen und das ist nur schlau. Aber tatsächlich, merci für die Aufklärung, wäre mir nie aufgefallen. Ich hoffe jetzt, du kündigst es deswegen nicht. War Gaudi, weg damit. Das ist, wenn es der 2 ist, ist der 2, weg damit. Das werde ich keinem übel nehmen. Darum rede ich mit euch drüber. Ja? Das ist nicht, ich gehe nicht her, oh, der Hanuta, der taugt mir gar nicht, bei dem soll es jetzt 6,55 € kosten. Das bin nicht ich. Ich weiß ja auch teilweise nicht, wie es wirklich ist, weil ich halt einfach nur, ich kriege halt meinen Preis. Ich sage halt 4,99 €, das mir meine eigene Mitgliedschaft kosten, das macht jetzt nicht so unfassbar viel Sinn. Und Premium kostet mir auch 11,99 €. Deswegen habe ich jetzt schon nachfragen müssen, wie 15,99 €. Spinnst du wegen? Das ist krass. Tja, aber da werden wir noch ein paar Mal öfter drüber schmerzen, weil das muss ich in die Streams öfter erwähnen, dass das mit den Werbungen jetzt dann kommt. Und ich bin sehr gespannt, was mit dem Video jetzt dann passiert, wenn es online geht. Da bin ich sehr gespannt. Da werden wir Mittwoch vielleicht dann drüber reden, was die Zahlen sagen. Ob irgendwas anders ist oder besser oder schlechter oder keine Ahnung, wir werden sehen. Wir grüßen den Nachschau-Squad. Herz als Spam ab in den Chat, Leute. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bussi auf das Nussi, ich wünsche euch eine schöne gute Nacht. Ich schleiche mich jetzt davon und danke für die ganzen Donations. Ein herzliches Willkommen an alle neuen YouTube-Mitglieder. Vielen Dank dafür. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Like nicht vergessen. Danke an die alten Mitglieder und jetzt ein Press Triple F für die Moderatoren. Und jetzt verpisst euch! Schnauze voll mit der Scheiße! Habe! Manchmal muss ich mir selber ans Hirn reinklammern. Jetzt gehen wir ins Bett. Gute Nacht miteinander. Ich gebe euch noch einen kurzen Tipp. Bizarre Bub. YouTube-Kanal. 2 Videos zum ins Bett gehen anschauen. Viel Spaß. Bis Mika 20 Uhr. Wer nicht kommt, hat seine Zeitung vergessen, habe ich die Ehre. Ja, mach jetzt aus! Sie können die Verbindung nicht wiederherstellen. Ist mir auch klar! Ihr Stream wird gestoppt und Sie werden nicht länger live sein. Wow, muss ich die Meldung eigentlich jetzt mal kriegen, dass ich geistig behindert bin?